So. Okay. I am ready to go. Aua. Blam, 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 blam. Ich hoffe, die Audio ist okay. Nein, oh mein Gott, Mann. Okay. Ich bin hyped. Ich bin schon gespannt, was Sumeru so für uns alles bereithalten wird. Okay. Schauen wir mal, was Sumeru bereithält für uns. Auf jeden Fall halten sie das neue Element für uns bereit. Und das neue Element wird schon interessant. Ja, die Ladezeiten. Erst PS4, was erwartet ihr? Die Ladezeiten sind immer so ein bisschen auf. Man gewöhnt sich dran. Okay. Let's go, würde ich sagen. Okay, erstmal natürlich Ladezeiten ewig lang. PS4, wir lieben's. Mondsegen. Schnitzen der Kindlichkeit bereits freigeschaltet. Oh ja, Dailies müssen wir ja auch noch machen, da habe ich ja richtig viel Lust drauf. Wieder Battle Pass Geschichte. Standard wie immer. Haben sie irgendwas geändert im Battle Pass oder nicht? Eigentlich jetzt. Besuche Sumeru heißt es einmal. Nein. Ja, es sieht ziemlich genau aus wie immer. Aber hier. Das ist nicht alles wie immer. Oh, Abyss ist auch wieder resettet oder wie? Ist Abyss resettet? Nee, noch nicht. Abyss noch nicht resettet. Okay, gut, passt. Hier wieder ein paar Primus, genau. Na, wer alles suchtet schon Sumeru zu Tode? 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, es geht sogar. So viele Leute suchten es noch gar nicht zu Tode. Nur in Anführungsstrichen 7. Oh, oh. Nein. Wir haben zu viel. Das ist problematisch, dass wir zu viel Harz haben. Wishes. Welcher Banner ist jetzt online? Aha.
Wachgang im Dickicht. Auf jeden Fall ein erster Dendro-Charakter halt, ne? Dann haben wir noch Zhongli. Dann dieser Waffenbanner halt und Ding, ne? Interesting, interesting. Was mich jetzt mehr interessiert ist hier. Um die Aktion vollständig zu erleben, wird empfohlen, zuerst einen Zwischenfall im Wald abzuschließen. Probelauf gibt's natürlich. Und dann gibt's ihren Auftrag. Neues Gebiet. Und neuen Boss. Okay, der Boss sieht weird aus. So, jetzt kommt natürlich die große Preisfrage. Wie riesig ist Sumeru? Es geht noch. Aber ich glaube, das wird noch größer gemacht. Weil... Ich glaube, es wird halt noch größer gemacht, weil... Soweit ich mal bei den Leaks oder so gesehen habe, ist hier auch noch irgendwie das alles Sumeru in der Nähe vom Monster umherum. Das heißt, ich könnte mir durchaus vorstellen, dass Sumeru noch größer gemacht werden wird. Aber vorerst ist es das soweit. Okay. Wollen wir jetzt echt noch die Dailies zuerst machen? Okay, komm, wir müssen die Dailies auch kurz machen. Ich weiß, ich bin schon übelst nervös auf Sumeru, aber Dailies müssen auch sein, leider. Und dass da eh noch keiner zusieht, ist alles eigentlich ganz chillig. Allerdings müssten wir auch mal die Legendenaufträge nachholen. Heißt, wir müssten mal Zhongli seinen Legendenauftrag machen. Wir müssten, nicht Zhongli, Kazuha sein und jetzt dann natürlich den neuen von der anderen jetzt auch. Und der ignoriert einfach diese langweiligen Dailies. Ist schon eh gerade keiner zusehen, es ist eigentlich ganz okay. Und falls es jemand als Video nachsieht, es tut mir sehr leid. Ich bezweifle allerdings, dass jemand das als Video nachsieht, tatsächlich. Ach, jetzt habe ich wieder den Scheiß gemacht. Ich muss mit ihr reden. Das Ding ist, ich finde Inazuma bisher das schönste Gebiet. Allerdings, so ein Naturgebiet kann halt auch wunderschön sein. Ich bin echt gespannt, wie das aussehen wird, das Sumeru. Weil je nachdem, wie es halt aussehen wird, könnte es halt echt ein richtig schönes Gebiet werden. Ja, seine Opfergaben beim Schreien, wir wissen es alle. Das sind natürlich Pflicht, seine geilen Opfergaben. Ich weiß gar nicht, wie viel Prozent hat mein Controller noch? Ah, es geht. Wir müssen ihn wahrscheinlich während des Streams irgendwann mal laden, weil... Wir werden hier eine Zeit lang sitzen. Ich werde jetzt lange streamen. Lange. Weil ich einfach richtig viel Lust habe drauf. Auch wenn ich keine Zuschauer habe, ich bin trotzdem hyped, weil... es einfach geil ist. Das ist immer, weckt einem immer so ein bisschen diese Genshin-Lust in einem wieder auf, wenn es wieder komplett neue Sachen zu erkunden gibt. Das ist einfach ziemlich dope. Ich bitte es zu entschuldigen, wenn ich trinken muss, aber trinken ist halt wichtig. Stay hydrated, you know? Natürlich kriegst du eine Gammel Daily. Hydrated zu sein ist sehr wichtig, wisst ihr? Und das Spiel hat mich auf jeden Fall nicht lieb, weil es gleich mir so eine ätzende Daily gibt. Wo ich mir einfach nur denke, F you. Ist hier nicht ein Stopppunkt? Sogar ja. Es dauert so lange zu spawnen, dass nicht mal der Stopppunkt geladen ist, den ich bremsen muss. Oh mein Gott, dieses Spiel. Besser gesagt die PS4. Die PS4-Ladezeiten sind einfach ein Albtraum. Was ich mich halt schon am meisten fragen werde, ist, inwiefern Dendro jetzt Einfluss auf den Abyss haben wird, weil ich könnte mir vorstellen, oder halt generell auch auf Teamcoms, ich könnte mir vorstellen, dass das halt richtig große Wirkungen auf die Team-Compilations haben wird. Weil, naja, weil Dendro ist ja jetzt das neue große Hype-Element und ich meine, es gibt ja gewisse Dinge, mit denen Dendro sehr stark sein kann. Dendro kann zum Beispiel halt super strong mit Feuer sein. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, was die anderen Elemente mit Dendro machen, aber mit Feuer können sie halt super abgehen. Und herzlich willkommen im Stream Wolfgirl. Guten Tag wünsche ich dir auch.
Und es tut mir leid, dass ich gerade noch in Inazuma bin. Ich mache nur gerade meine Dailies, weil als Genshin-Player weiß man natürlich, die Dailies und so, ne? Ist halt ein bisschen Pain. Wie ist dein Tag so? Spielst du auch schon das neue Sumeru-Update? Ich werde jetzt danach den Dailies auf jeden Fall gleich in Sumeru reingehen. Ich habe natürlich die schlimmsten Dailies, die man haben kann. Ich liebe es. Transportballon ist eine der langweiligsten Dailies, die es gibt. Gut, damit wäre diese super anstrengende Daily auch vorbei. Okay, dann haben wir noch hier. Sachen klauen, okay. Und dann noch, dann noch eine Daily und dann sind wir ready für Sumeru. Ich bin hyped, Mann. Das wird wahrscheinlich so ein schönes Naturgebiet. Ich freue mich einfach richtig darauf, Mann. Okay. Dann haben wir jetzt die da unten noch die Schatzräuber beklauen. Aber es wird hoffentlich gut gehen. Jetzt rennt er da in den Weg. Warte mal, das zweite ist... Ich habe nur das erste gesehen, muss das zweite zum Klauen. Das muss da hinten im Zelt sein, oder? Nein, das ist nicht. Wo ist der zweite, was wir klauen müssen? Da. So passt, wir haben alles. Heißt, wir müssen den Kampf auf jeden Fall nicht angehen, auch wenn uns jetzt einer entdeckt im Nachhinein. Weil das wäre ja auch irgendwie so ein bisschen anstrengend. Oh Mann, ey. Auf jeden Fall danke, dass du ein Like da gelassen hast. Ist appreciated auf jeden Fall. Gibt einem gleich so ein bisschen Motivation, wenn man zumindest nicht 2 Nullen da sieht. Die ganze Zeit. Das ist schon ein bisschen belastend sonst. Wobei, wie gesagt, ich bin eh mega hyped auf das. Ich lasse mir das jetzt nicht durch Zahlen ruinieren, sag ich mal. Ich bin hype auf Sumeru. Und wenn am Ende der ganze Stream nur einen Aufruf hat, ist mir auch egal. Dann ist es halt so. So, let's go. Die langweiligen Dailies sind halt immer noch so eine Pflichtsache, leider. Ich hoffe, ich kann dann die Dailies auf Sumeru umstellen. Wobei ich habe immer noch, ja ich weiß, ich wollte es eigentlich schaffen, bevor Sumeru rauskommt, aber ich habe immer noch nicht alle Weltaufträge in Inazuma leider fertig. Deswegen, ja, muss ich da jetzt noch leider schauen, was für Weltaufträge mir noch fehlen in Inazuma. Aber die mache ich natürlich privat. Im Stream soll es nur um Sumeru gehen. Ist natürlich jetzt unfortunate, dass wir hier diese langweiligen Dailies noch machen müssen. Tut mir leid. Ich hoffe, der Stream läuft soweit in Ordnung. Wenn was ist, könnt ihr es natürlich in die Kommentare schreiben. Ich mache den gleich selbst noch mal kurz auf, so ein bisschen zu überprüfen, ob er laggt oder nicht laggt. Einfach alle One-Shotten. Naja, One-Shotten ist es jetzt nicht. Ja, doch eigentlich schon Two-Shotten, technisch gesehen. Boah, aber das ist einfach One-Shot jetzt gegen einen anderen. Das heißt, die Explosion alleine reicht schon aus, wenn sie crittet, wollte ich gerade sagen, weil bei dem hat sie nicht gecrittet, bei diesem Allmann hier. Wenn sie crittet, dann reicht sie aus, um zu One-Shotten. Ja, okay, außer bei dem jetzt. Bei dem hat sie weniger Schaden gemacht. Ja, ich weiß nicht, ob es einen besseren Charakter gibt. Wahrscheinlich sogar ja. Als Garnier für den Job, aber ist okay. So, die totlangweiligen Dailies sind jetzt auch endlich fertig. Müssen wir sie noch kurz abgeben. Und dann können wir endlich in Sumeru reinstarten. Ich bin hyped. Ich will sehen, was... Aber ich hätte echt gedacht, das wäre größer, das Sumeru-Gebiet. Ich muss ehrlich sagen, ich hätte gedacht, das wäre größer. Weil... Wir werden die jetzt wahrscheinlich noch im Nachhinein vergrößern, Sumeru. Weil dieses jetzige Gebiet ist, glaube ich, ein bisschen klein für ganz Sumeru. Das ist wirklich nur ein Teil von Sumeru, der da verfügbar ist. Ich dachte jetzt, wir haben wirklich so einen mega riesigen Abteil offen jetzt. Also halt alles von Sumeru. Wir haben neues Material gekriegt. Wir haben schon mal einen Dendro-Splitter gekriegt. Appreciate ich.
Dann können wir jetzt endlich gleich nach Sumeru gehen. Also vielleicht machen wir dann auch mal gleich den neuen Boss dort, wenn wir ihn finden sollten. Weil auf den bin ich auch schon gespannt, was der neue Boss zu bieten hat. Okay, auf nach Sumeru. Genug gelangweilt in Inazuma. Die schnellste Möglichkeit, um nach Sumeru zu kommen, ist wahrscheinlich durch Kersen. Schätze ich jetzt mal. Ja, doch, Kersen würde ich sagen. Wir nehmen diesen Porter hier. Von dem aus sollten wir am schnellsten nach Sumeru kommen, schätze ich jetzt mal. Und dann schauen wir mal, was abgeht in Sumeru, hm? Oh, Schnerp. Hey, Ika, ein vertrautes Gesicht. Was geht? Wir sind jetzt auf dem Weg nach Sumeru. Ich habe noch langweilige Dailies machen müssen, heißt, du hast im Prinzip eh nichts verpasst. Weil öde Dailies und so, man kennt's, na. Die Dailies sind ja trotzdem irgendwo immer so eine Sache, die man macht. Aber jetzt müssen wir uns den schnellstmöglichen Weg nach Sumeru bahnen. Was ist eigentlich hier Neues? Sphären? Ja, okay, gut, klar, macht Sinn. Reiseführer. Was ist da neu? Kontenaufträge vorantreiben. Ja, ich weiß, wir haben jetzt ja Kontenaufträge neu. Und hast du schon ganz Sumeru durchgespielt? Ich kann es mir vorstellen. Ich hingegen bin erst auf meinem Weg. Bro, what? Du willst mir sagen, du kannst Sumeru noch nicht betreten, weil du Chasm noch nicht gemacht hast? What? Als ob das Chasm lockt ist, Sumeru. Willst du mich verkackeiern? Du trollst mich jetzt gerade, oder? Warum sollten sie Sumeru Chasm locken? Das wäre ja mal richtig dumm. Ja, wenn die Sumeru Chasm locken, das wäre ja einfach das Dümmste, was man machen könnte. Ach so, questmäßig meinst du, okay. Ja gut, dann kannst du aber zumindest ja schon Sumeru so betreten, das ist ja schon mal etwas. Aber questmäßig ist natürlich trotzdem belastend, dass du echt erst die Akonten-Quest weitermachen kannst, wenn du Chasm gemacht hast. Was ist das denn? Holy shit, was ist das? Ist das ein Gegner? Oh mein Gott, das ist ein Gegner. Ja, okay, er ist One-Shot, aber was ist das für ein Gegner? Holy shit. Okay, er gibt rohes Fleisch. Ja, okay, das war, glaube ich, kein wirklicher Gegner. 4-Blatt-Symbol. In Sumeru ist manchmal ein Symbol, das wie eine 4-blättrige Blume aussieht, zu finden. Wer das Element kontrollieren kann, kann sich dem Symbol zuwenden und somit seine Kraft nutzen, um sich schnell zu bewegen. Und somit seine Kraft zu nutzen, um sich schnell... Ah, okay, doch. Manchmal findet man auch Streublattpistille, die diese 4-Blatt-Symbole verstreuen. Nutzt ihre Fähigkeit, um deine Abenteuer zu erleichtern. Okay. Aber wir haben noch keine Sumeru-Fähigkeiten. Wir müssen erst den Oh, was hier ist direkt irgendwo so ein... Wir haben direkt unseren ersten Dendroculus. Let's go. Nehmen wir mit. Hallo? Ich wollte gerade sagen. Verlorener Dendroculus. Ja, nice. Das wird wieder ein richtiger Spaß, diese ganzen Dendroculusse zu farmen, ne? Sumeru-Rose. Ah, alles klar. Da rennt gleich nur ein Dieb rum. Okay, das da hinten sieht halt interessant aus. Was ist das? Ein riesiger Pilz. Bei PS4 sieht es natürlich jetzt richtig schlecht aus von der Qualität. Tut mir leid. Aber ich habe bald die PS5. Das sind die guten Nachrichten. Es dauert echt nicht mehr lange und ich habe eine PS5. Also wir werden bald schon die Streams mit PS5-Grafik genießen. Was? Der ist wirklich aggressiv. Ich dachte, das wäre ein friedlicher Dude. Ein friedlicher Zeitgenosse. Oh mein Gott, chill! Oh mein Gott! Der Dude rastet ja richtig aus. Alter! Der rastet ja richtig. Was ist los mit dem? Alter, chill, Mann! What the fuck, Mann? Ist das Ding nervig. Oh mein Gott, ich habe meinen neuen Hassgegner gefunden, Mann. Was ist mit dem los, Mann? Der chillt ja gar nicht sein Leben ab, Alter. Der rennt hier richtig aggressiv auf einen zu und will einen wuppen, Alter, des Todes. Holy sheesh. Bin mal gespannt, ob mal wieder Ausdauer hochgeht. Oh ja, da bin ich auch gespannt. Da bin ich... Alter, das sieht schon geil aus, Mann, Sumeru. Sheesh, so eine riesige Grasstadt. Aber weißt du, was mich wundert, Ika? Ich dachte, Sumeru wäre größer wie das hier.
Also ich glaube, dass sie das noch so gemacht haben, dass noch was Neues erst freikommt. Wir gehen gleich zur ersten Statue halt. Das heißt, wir können dann gleich mal Dendro Traveler ins Team holen. Aber ich dachte, Sumeru geht auch hier irgendwie außen rum noch um Monster oder so. Das hat mich halt richtig verwirrt. Also ich glaube, dass sie das noch gar nicht das ganze Sumeru offen haben und das erst noch erweitert wird. So glaube ich das jetzt mal. Weil ich glaube, es war auch nicht von Anfang an ganz Inazuma draußen, deswegen. Weil ich habe nämlich laut den Leaks zumindest Sumeru größer in Erinnerung als Ding. Also Pilze sehen ja mal richtig geil aus, Mann. Oh, da ist wieder so ein Ding. Aber wir haben doch noch gar nicht die Kraft, oder? Warum steht dann da unten... Oh, what the hell? Man kann sich also auch ohne Dendro-Kraft schon... Lol, what? Das ist ja sowas wie Enterhaken. Was ist denn das, Alter? Das ist ja mal interessant. Das ist ja wie Enterhaken, Alter. Holy Christ. Oh, dann den Gegner. Der hat eine Herausforderung. Ja gut, eigentlich sollte ich mit Ganyu eher runterschießen. Ganyu ist eher gemacht dafür, um die einfach alle hops zu nehmen. Oh, Kristallschmetterlinge in Sumeru. Komm her. Ja, komm her kurz. Mr. Hilichul. Haben wir kurz einen Headshot gegeben, passt. So, was gibt's hier für eine Challenge? Öffne die Truhe. Kann ich es aktivieren? Ich brauche diesen Punkt da oben. Jetzt, let's go. Okay, das ist interessant, diese neue Mechanik. Das wird wild, mit dieser Mechanik zu arbeiten. Da unten auch Truhen. Ja, wir haben jetzt richtig viel Truhen auch wieder. Dendro-Siegel. Mal sehen, für was die richtig sein werden. Die Sache ist halt auch diese ganzen Truhen und Stuff, ne? Es wird super anstrengend, wieder die 100% überall zu machen. Aber ich will... Was ist da unten los? Okay. Erstmal das Wichtigste, Map aufdecken ein bisschen. Wir haben gerade mal 2% im Lokapala-Wald. Uff. Warum haben wir nicht die schöne Cutscene gekriegt? Ja, jetzt kriegen wir die Cutscene erst. Und wo bleibt unser Dendro-Element? Oh, hi. Pilzis. Wovon redest du? Ich habe es gesehen. Richtig, rundliche pflanzenähnliche Dinge. Sie sind plötzlich verschwunden. Wir können uns vielleicht später danach erkundigen. Ja, lass uns jetzt erstmal das Dendro-Element absnacken, Alter. Dafür müssen wir den Traveler halt auch ins Team nehmen. Das heißt, wir müssen erstmal wo oder übel, sorry an Sayu. Wir wollen mal kurz sehen, was so das Dendro-Element so alles machen kann. A long road ahead, ja, boy. Also weg mit der Wind-Element-Geschichte und her mit Dendro-Kraft. Dendro durch üppiges Gras. Ja, jetzt haben wir Dendro-Fähigkeiten. Ja, so haben wir selbst noch nicht viel. Was ist das denn? Okay. Sieht jetzt nicht nach einer ultra spannenden Attacke aus. Hat man Traveler-Artefakte überhaupt halbwegs? Oh, das sieht geil aus mit diesem Dendro-Hintergrund. Oh, das sieht schön aus. Das kann man nicht sagen, Alter. Das sieht echt schön aus. Ja, okay, er hat nicht mal richtig Artefakte. Okay, dann geben wir ihm vor, erstmal einfach... Wessen Artefakte, wen spielen wir gar nicht gefühlt jetzt erstmal in der nächsten Zeit? Wir müssen uns dann halt merken, dass wir genau von dem alle Artefakte übertragen haben fürs Erste. Ich glaube, wir nehmen wir sogar Sayu? Wir nehmen, glaube ich, sogar Sayu. Was hat denn Sayu für Werte? Ja, sie hat jetzt nicht die Monsterwerte, aber es ist egal. Wir geben jetzt, denke ich, erstmal dem Dendro Traveler erstmal die ganzen Sayu-Artefakte. Jetzt müssen wir uns nur merken, dass wir dann wissen, dass wenn wir Sayu wieder spielen wollen, dass er ihre Artefakte hat. Er hat sogar eine ganz nette Blume gehabt, aber ist jetzt nicht wirklich besonders. Ja, das Windset bringt zwar jetzt natürlich an sich komplett gar nichts auf dem Dendro-Ding, aber fürs Erste, dass er auf jeden Fall nicht dauernd stirbt und so ein Zeug, ne? Machen wir das mal. Ich meine, dass das Windset nichts auf einem Dendro-Charakter bringt, das weiß ich selbst. Dafür muss ich kein Experte sein. So, jetzt haben wir alle Sayu-Sachen gejoinkt. Aber jetzt hat er zumindest ein bisschen Stats vernünftige. Wie hoch haben wir das Schwert eigentlich gelevelt? Das wollte ich mir noch mal kurz anschauen. Ah, auf 70 erst.
Diese Ladezeit der PS4, Alter. Ich liebe sie nicht. Ich bin froh, wenn ich die PS5 habe. Ah, wir können es aber gerade nicht verstärken. Okay, schade. Müssen wir mal schauen, ob wir das irgendwann können vielleicht. Oder geben wir ihm einen stärkeren Einhänder. Was haben wir denn ansonsten? Ne, eigentlich nicht wirklich was Stärkeres. Das da ist für Kasuha. I mean, I guess. Crit-Treffer. Ist auf 80 das Schwert. Wenn wir ihn besser wie das, was er jetzt hat, wobei Aufladerate ist vielleicht ganz wichtig für einen Dendro-Charakter. Lassen wir es erstmal, auch wenn er jetzt nicht der stärkste ist. Ja, Kenntnisse über den Kampf. Streublatt, Pistille und Vierblatt-Symbol. Sumeru sind manchmal mit Dendro-Kraft in Berührung kommen. Ah, okay. Okay, die machen diese Enterhaken zur Verfügung, okay. Nice to know. Aber ich wollte eigentlich wissen, was da hinten abging. Okay, wollen wir mal sehen, was kann das Dendro-Element so alles an Gegnern ausrichten. Okay, was macht Dendro-Element auf den Gegnern? Oh mein Gott, au! Freaking Mage. Warte mal, macht Dendro-Element auf Blitzgegnern, dass sie ihren eigenen Teammate angreifen? Haben die gerade den Magier angegriffen, der eine Slime? Oder tripp ich? Das sah so aus, als ob der eine Magier gerade den Slime angegriffen hat, den Magier angegriffen hat, der eine Slime. Ja, das wäre ja richtig insane. Wenn Dendro wirklich verursacht, dass die ihre eigenen Teammates angreifen. Okay, das wäre actually dope. Das wäre ja richtig, das wäre ja voll OP, Alter, wenn Dendro bei Elektro bewirkt. Du könntest halt immer bis einfach die Dendro-Leute, die Elektro-Leute alle mit Dendro belegen und die greifen sich selbst die ganze Zeit an. Das wäre ja richtig OP. Okay, was macht das? Diese seltsame kleine Wesen, das Erscheinen der verheißungsvollen Zweige begleitet, ist das Dendrogranum. Es symbolisiert den Schutz durch die Dendrokraft. Also was ähnliches wie Elektrograna von Inazuma. Bei Treffern mit heftigen Schlägen oder gezielten Schüssen führt das Dendrogranum abgestimmte Angriffe aus. Bei deinem Anteil müsst du auf Gegenstände stoßen, die mit der Kraft aktivieren oder zerstören musst. Okay. Okay, da habe ich jetzt in der Nähe erstmal nichts, glaube ich, was ich zerstören könnte. Muss ich mal schauen. Können wir da durchsneaken? Natürlich nicht. Gar nicht. Mensch. Ja gut, bei denen wissen wir ja, dass das ziemlich krass sein soll. Bei Feuer wissen wir ja, aber das Ding ist, die sind halt schon aus Feuer, da bringt es nicht so viel sogar. Also gut, bei Feuergegnern bringt Dendro gar nichts, weil da ist das Instant wieder weg. Aber bei Dendro-Gegnern bringt Feuer viel. Das muss man sich auf jeden Fall merken. Was ist das hier, Alter? Irgend so ein halbfertiger Pilz? Fuck. Okay, da unten ist... Warte, ist das wieder so ein Elektrogranum? Ich glaube schon. Das sind alles Elektrogranumstellen. Boah, Alter, das ist ja ein riesiger Irrwald hier. Und das war ich wortwörtlich. Aber wenigstens ist Sumeru das, was ich auch gehofft habe, dass es ist. Weil ich habe ja erst, hieß es ja irgendwie so eine Wüste und ich denke mir so, was soll denn das, Alter? Was hat denn Pflanzenelement mit einer trockenen Wüste zu tun? Gar nichts. Deswegen bin ich froh, dass es keine Wüste ist. Ja, aber wie weit reicht das, ne? Ab wann kann ich das aktivieren, ist die Frage. Muss ich da hoch, glaube ich, ne? Da könnte ich, von da aus könnte ich vielleicht aktivieren. Ja. Ja, gut, das ist Traveler. Traveler hat kein DPS. Aber wer weiß, vielleicht ist Dendro Traveler jetzt tatsächlich mal ein starker Charakter. Ich würde es hoffen, weil Traveler zu bauen wäre mal actually cool. Weil an sich finde ich ja Traveler schon einen ganz coolen Charakter, aber bisher war er halt im Meta-wise oder allgemeine Nützlichkeit halt immer viel schwächer wie alle anderen möglichen Charaktere. Da hinten ist ein Dendro-Punkt. Ja. Die Frage ist, kann man mit diesen Pilzen was machen? Ne. Oh, man kann die als Aufschwung benutzen. Let's go. Und da unten ist eine Oh, das ist versperrt, glaube ich. Das da unten ist, glaube ich, ein Dendrokulus, aber er ist versperrt. Das heißt, wir brauchen das Ding dafür. Aber dafür, wir haben ja dafür gezielte Schüsse, ne? Oder kann ich das einsammeln? Ich glaube nicht, ne? Ne. Da brauchen wir gezielt. Ne, es ist aber kein Dendrokulus. Aber trotzdem brauchen wir einen gezielten Schuss. Ganyu. What? What the hell?
Okay, okay, ich dachte jetzt schon, aber das ist eine coole Art von Rätsel, die sie da eingebaut haben. Und es gibt eine Truhe am Ende, okay. Ist eine interessante neue Rätselphysik, die sie eingebaut haben, muss ich sagen. Was ist dieser neue Gegner jetzt hier? Was ist das, Alter? Das sieht aus wie so ein Pokémon. Das erinnert mich an dieses Hopspross, oder wie heißt das Pokémon? Daran erinnert mich das basically. Okay, der ist nicht böse. Au, du musst mich deswegen nicht gleich hauen, nur weil ich den gehauen habe. Triana-Samen. So wie die Trilakshana-Kreaturen haben auch die Triana-Samen die verborgene Gegenstände verlieren können. Einen normalen, einen verdorrten und einen aktivierten Modus. Im verdorrten Modus bewegen sie sich nicht, im normalen bewegen sie sich auf einer bestimmten Bahn. Im aktivierenden, der durch die Elektrokraft zustande kommt, setzen sie eine größere Wahrheitswelle frei. Wir brauchen Elektro? Okay. Die Kampfmusik ist ja mal auch lustig, by the way, hier. Okay, dieser komischen, halb unsichtbaren Pilz. Okay, wir brauchen also auch Elektro im Team. Okay, das ist natürlich ein bisschen doof. Das heißt, wir müssen die Truppe nochmal anpassen. Heilung. Ja, eigentlich brauche ich alles sehr gerne hier, ne? Ah, was nehme ich denn raus, ist die Frage. Das ist wirklich schwer. Dann nehme ich erstmal vorerst Yumi raus, I guess. Wenn wir Elektro brauchen. What is the situation? Darf der Inazuma-Arkon hier ein bisschen rumchillen? Illusion shattered. Ja, weiter. Ach, das Ding. Wir können damit diese komischen halb kaputten Blumen starten. Interessant. Und der Wind der geht ganz schön weit nach oben, muss ich sagen. Holy moly. Ja, wie weit geht denn das nach oben? Oh, wir haben verloren im Dendrokoloss. Okay. Alter, wie weit geht denn der Wind nach oben? Wir haben hier einen richtig krassen Überblick hier. Wir gehen als nächstes da rüber, zu der Truhe. Und daher arbeiten wir uns dann, denke ich, zu dem Lager da unten hin. Das ist ja richtig interessant, Mann, wie krass das wirkt. Was ist das da für eine Barriere? Okay, ich glaube, ich weiß schon. Wir müssen mit dem Ding die ganzen 3 Dinger abschießen und dann wird die Barriere wahrscheinlich freigelegt und wir kriegen nochmal einen Dendrokoloss. Easy. Okay, einmal hier. Einmal da hinten. Habe ich schön verschossen, liebe ich. Oh mein Gott, dieser kaputte Controller. Die Probleme haben wir, wenn ich PS5 habe, auch nicht mehr. Dann dahinter und dann... Oh mein Gott, Controller, chill. Dann da. Okay, let's go. Ziehen wir uns hin und snaggen uns diesen Dendrokoloss. Ja, geht doch ganz entspannt. Ganz entspannt und geschmeidig läuft es. Okay, ich will mal sehen, was die Ult jetzt kann. Was sind das für komische Gegner? Oh Gott, die löst ja erstmal richtige Lags aus. Was macht das jetzt, diese Blume? Muss ich die angreifen, die Blume? Nee. Alle Gegner in der Nähe erhalten, I guess. Dendro-Element. Also bisher das Coolste bei Dendro war, dass die Elektro-Gegner ja scheinbar wirklich ihre eigenen Teammates angreifen, wenn sie mit Dendro-Effekt belegt sind. Wenn das stimmt, dann ist das echt cool. Aber auch, glaube ich, ein bisschen OP. Das müssen wir auf jeden Fall also nochmal probieren. Also, boy. Und hallo Draco, willkommen mit deiner Lurkkatze, was geht? Gut, den komischen Pilz haben wir jetzt auch gekillt. Oh Gott, hier ist schon wieder Sperrgebiet, aber hier ist irgendwo ein Dungeon. Wir haben hier unter uns gleich einen Dungeon. Hier irgendwo ist ein Dungeon. Ah, da unten. Da ist ein neuer Dungeon, den müssen wir freilegen. Dendrokraft, ja. Gut, dass ich Traveler am Start habe. Oh Gott, noch mehr Dendrokraft. Oh mein Gott, wie viel Dendrokraft. Ich liebe diese Cooldown-Zeiten. Ah, wir müssen nach einem bestimmten Muster, glaube ich, machen, oder? Weil ich sehe gerade, da sind so Muster unten drunter. Ja, ich glaube, wir müssen nach einem Muster machen. Habe ich dann natürlich in dem Sinne jetzt mal verkackt, muss ich kurz alle aktivieren, dass das wieder weggeht. Ich liebe diesen kaputten Controller, ne, wie der Stick die ganze Zeit nach links driftet. Richtig schöner Pain. Reicht es? Ah ja. Okay, reicht.
Ja, es war falsch Reihenfolge. Okay, müssen wir als erstes das, was leuchtet, einfach anmachen? Also den da? Oh, ich wünschte, ich könnte mehr machen. Der hat ein bestimmtes Muster, das hier leuchtet nicht. Aber das ist halt genau das gleiche Muster, glaube ich. Aber das hier leuchtet, okay, dann müssen wir wahrscheinlich jetzt den machen. Dann jetzt den da. Dann jetzt der leuchtet. Dann den. Zumindest konnte danke für den Like, wer ihn gelassen hat, wahrscheinlich Draco. Zumindest kann jetzt der Traveler, also konnte der Voice Actor von Traveler mal wieder ein paar Lines sagen. Er war ja sonst immer so stumm. Und damit haben wir den ersten Dungeon freigelegt von Sumeru. Easy Snackerino, würde ich sagen. Ich hoffe, soundtechnisch ist ganz okay. Und danke, wer nochmal ein Like gelassen hat. Sehr nett. Ich hoffe, soundtechnisch ist alles okay. Wenn ja, könnt ihr was sagen. Achso, das ist so ein stinknormaler Dungeon. Ja, dann machen wir den doch einfach gleich, würde ich sagen. Ich dachte, jetzt ist ja so. Empfohlene Elemente sind Donner und Dendro. Okay, dann gehen wir mal mit genau diesem Team. Ja. Let's go. Der Moment, wenn Traveler wieder happy sein kann, weil er im Team sein kann. So lange, bis Kusanali rauskommt und ich sage Bye-bye, Traveler. Aber Kusanali kommt erst 3.2 oder so, glaube ich. Bis dahin kann Traveler sich glücklich schätzen. Aber dann, Traveler, ja, sehe ich schwarz für dich, Boy. Verringert nach Auslösen der Reaktion Urwuchs. Bei wem wird diese Reaktion ausgelöst, ist die Frage. Sagt mir halt gar nichts. Wenn man Meld hört, weiß ich sofort. Wenn man Supraleiter hört, alles weiß ich sofort. Aber Urwuchs? What? Mit welchen zwei Elementen zusammen kann Urwuchs entstehen? Was sind das für komische Felder? Oh Gott, da nimmt man Schaden, okay. Ich will mal sehen, ob die jetzt wirklich mit den... Ja gut, nee. Urwuchs ist wirklich Donner und Ding. Aua. Okay, Inazuma. Wir wollen wieder nach Inazuma, denkt sich Raiden. Inazuma shines eternal. Was, Elektroblasen? Die sahen kurz aus wie so Elektroblasen. Aber was war das? Sprießen ist, wenn du Wasser und Ding zusammen machst. Ja, okay, macht Sinn. Oh! Gott, diese Blubberblasen, ich konnte sie noch nie ausstehen. Warum setzen diese Pilze das ein, Mann? Das macht sogar richtig viel Schaden. God damn. Sehe ich jetzt erst. Also wir haben richtig viel Schaden genommen. Au. Aggressive Pilze auf jeden Fall, ganz viele. Oh, die tanken auch richtig gut teilweise. Man kriegt immer Belohnung, wenn man Gegner killt. Wir waren gerade kurz davor, dass unsere Zeit ausgelaufen ist. Uff. Wir sollten wohl ein bisschen ernster hier spielen. Okay, die Gegner sind aber ein bisschen weit weg, Mann. Das ist ziemlich anstrengend, wenn die weit weg sind. Ja, mit dem neuen Dendro-Element müssen wir uns echt erst einarbeiten. Das ist viel neues Knowledge, sage ich mal jetzt. Unter Strom. Keine Ahnung, diese ganzen neuen Reaktionen, das sind so viele neue Reactions mit Dendro. Man muss sich an die alle erstmal gewöhnen. Boah, die sind tanky teilweise, ne? Die tanken einfach eine Ganyu-Kombo. Diese Pilze. Das sind die super tanky Pilze. Das ist der einzige Gegner hier, oder was? Das ist echt der letzte. Ja, das sind die Blumen, die jetzt killen. Was, nochmal 3 Gegner? How the hell? Wie viele Gegner wollt ihr denn noch? Oh, das sieht nach einem dicken Gegner aus. Aber Urwuchs macht Bonus-Damage. Oh nein, nicht einfrieren. Raiden, wir brauchen deinen DPS. Du kommst runter. Okay, neues Achievement. Keine Ahnung, wie ich es freigeschalten habe. Irgendwie. Ganyu Damage ist immer noch huge trotzdem, muss man sagen. Oh, diese ganzen neuen Gegner, Mann. Boah, das wird immer bis richtig komisch werden, Mann. Vielleicht jetzt schon. Jetzt habe ich das voll vermisst. Diese Fähigkeit gemisst. Mist des Todes.
Okay, Herausforderung bestanden. Aber das ist schon... Also das neue Element ist wild. Oh Gott. Da muss man sich wirklich dran gewöhnen erstmal. An das neue Element, Mann. Liegt irgendwo eine Truhe rum? Ich denke mal nicht. Aber das wird eine Gewöhnungssache. Der Dendro 5-Star ist einfach Ganyu für Arme. Oh mein Gott, warum war das gerade so witzig und unerwartet? Dieses eiskalte Ganyu für Arme. Wie kannst du es wagen, dieser Arme, wie heißt sie? Irgendwas mit Tainari? Ich nenne sie Tainari, Alter, weil sie hat wahrscheinlich krasse Thighs und sie heißt einfach Tainari. Ich nenne sie einfach, sie ist die Tainari, Mann. Die krassen Thighs. Okay. Nee, ich glaube, ich will die mal gerne ausprobieren. Was, warum steht hier jetzt eine Truhe? Okay. I guess. Übrigens, Draco, du kannst mich nicht mehr ewig auslachen. Ich habe bald eine PS5. Das heißt, bald wird es nicht mehr diese ewigen, ekligen Ladezeiten und Pixel-Grafiken haben. Sie? Fragezeichen. Ja, das ist doch eine Sie, oder nicht? Da, aber du meinst jetzt die da, oder? Oh mein Gott, diese PS4-Ladezeiten. Boah, bin ich froh, ich die nicht mehr hab. Das da, ist das nicht eine Sie? Die Painari? Ist das nicht eine Sie? Das ist ein Dude? Wirklich? Das ist Venti 2.0, also auch wieder so Trap aussehen, Alter. Okay, gut, dann weiß ich schon mal, welchen Charakter ich definitiv nicht haben will. Was kann eigentlich der Bogen? Das habe ich mir noch gar nicht angesehen. Crit Rate, okay. Erhöht den Schaden aller Elemente um 12. Okay, crazy, gleich voll übertrieben. Erhält nach Treffern mit heftigen Schlägen den Effekt. Heftige Schläge zählt er nicht gar nicht so auf geladener Schuss? Erhöht den Schaden heftiger Schläge um 160% der Elementarkunde. Ja, okay, Elementarkunde braucht man gar nicht. Dieser Effekt verschwindet. Klingt auf jeden Fall sehr interessant. Aber ich werde auch jetzt Waffenbanner nicht pullen. Ich save meine Primus. I save them. Muss haben, Trap Powers. War klar, dass du sowas sagen wirst. Ah, okay, das resetten sie trotzdem erst monatlich. Es hätte ja sein können, dass sie es früher resetten, ne? Aber haben sie nicht. Ja, okay, dann ist dieser Charakter absolut scheiße, mag ich nicht. Ich nehme alles zurück, ich dachte, es wäre ein Girl. Bin ich sad. Diese Pilze, Mann! Ist diese Reaktion eigentlich jetzt wirklich so strong? Urwuchs? Ich kenne daran keine große Kombo bisher. Suprawuchs? Was? Suprawuchs? Was ist denn ein Suprawuchs? Interesting. Supraleiter kenne ich, aber Suprawuchs klingt ja wirklich nach neuem Shit, Mann. Steigert das etwa immer mehr den Schaden, sag ich mal? Je öfter du sozusagen Ursprungswuchs aktivierst, wird es dann immer stärker mit der Zeit? Ich glaube ja. Komm, wir testen mal ihn aus. Im Probelauf. Schauen wir mal, was der... Oder schauen wir auch mal, was der Charakter kann. Stimmt, das werde ich auch mal schauen. Was kann taufrisches Keimblatt? Das ist aber hoffentlich ein Girl wenigstens, oder? Also wenn es jetzt auch ein Dude ist, Alter. Why? %44% Crit Rate am Ende. Oh, ja, was Crit Rate? So viel. Okay, das ist actually ziemlich viel Crit Rate. Die normalen Bögen haben alle mal so... Sieht definitiv aus nach einem Girl. Wenn es jetzt auch ein Dude ist, weiß ich nicht. Coley. Klingt eigentlich auch weiblich. Okay, was kann Coley? Erstmal machen wir ein paar Elemente rein. Jetzt machen wir Coley. Was ist das denn? Sie hat irgend so ein... Okay, sie hat irgend so einen Boomerang, den sie wirft, I guess. Okay, was ist ihre Ult? Ein kleines Dendro-Feld. Sie ist basically wirklich Amber 2.0. Oh mein Gott, sie ist einfach basically Amber 2.0. You're in Toast. So, ihr kriegt zusammen die Feuer-Dings. Flammen ist natürlich eine der stärksten Sachen, die man haben kann mit Dendro und Feuer kombiniert. Dendro und Feuer, glaube ich, läuft halt richtig stark zusammen. Ist es das stärkste? Weiß ich nicht. Aber es ist auf jeden Fall stark. Und hey Nulli, was geht ab?
Die genießt wahrscheinlich auch schon ein bisschen Dendro-Action. Nulli könnte ich mir vorstellen, dass er schon die ganze Map freigelegt hat. Weil den habe ich schon nachts wach gesehen, wo ich schlafen gegangen bin. Dass er online war noch. Und das sind sehr untypische Nulli-Zeiten. Das heißt, er hat wahrscheinlich schon ganz Sumeru fertig aufgedeckt. Also sehr interessant. Jetzt schauen wir mal, wie Dainari sich spielt. Der Dude. Die Frage ist, hat er dann auch so eine weibliche Stimme wie Venti oder nicht? Ich meine, man kann sagen, was man will, aber Venti, wenn man dieses Yahoo hört, dann denkt man sich so, der wurde wirklich kastriert, der Typ. Die PS4-Ladezeiten. Genießen. Das ist glaube ich das neue Begrenzt-Event, ne? In Ormos bei Sumeru ertönt das Klagen der Handwerker im Stand eines Geschäftes namens Akara-Skulpturen. Okay. Ach, da schaltet man sogar sie dann frei. Nice. Vielleicht geht ja dann der Dendro Traveler jetzt schon, wenn ich sie habe. Wobei, sie ist halt auch nicht wirklich strong. Die sind beide eigentlich off. Ja, okay, die anderen mache ich privat, weil die kennen wir alle schon. Für die Primus und so mache ich dann Zhongli und Co. privat, die kennt man ja natürlich schon. Ich soll aufhören zu jinxen, woher weißt du alles? Ja, das war mir klar. Ich hab doch schon gesehen, wie du selbst den Timer runtergecountet hast auf Discord. So und so viele Stunden zu Sumeru. Und dann war Sumeru draußen und er ist wahrscheinlich die ganze Nacht da gesessen und hat die ganze Zeit Sumeru erkundet. Er so, Sumeru. Okay, was kann Tainari? Junge, das wird doch nicht, das soll ein Dude sein? Oh mein Gott. Ja, okay, die Stimme ist eindeutig männlich. Die Frage ist, wie gut ist dieser Dude? Warum habe ich Noel dabei? Was will ich mit Noel? Hat Geo einen guten Effekt mit Dendro? Dann Wuchs. Wow, okay. Aber was hält nur kurz an? Okay, ich dachte jetzt, seine Ult wäre stärker. Naja, okay. Die Ult, ich dachte jetzt, das macht öfter sowas, dann wäre es sowas ähnliches wie Jelan. Also das macht schon netten Schaden, aber es geht halt nur zweimal auf den Gegner, so ein bisschen. Oder dreimal. Das ist halt... Ja, Mate. Nee, die haben keine Effekte, die beiden. Wahrscheinlich halt Kristallisation, aber das war's dann auch. Oh, so einer. I hear everything. Okay, seine Ult macht schon echt insane Schaden, das muss man ihm lassen. Seine Ult macht schon guten Damage, Mann. Aber ich werde trotzdem nicht für ihn ziehen. Vor allem, weil sie den sowieso auch noch einen Standardbanner danach reintun. Ich sehe es schon, deswegen werde ich nie eine Chi-Chi kriegen, weil ich dann wahrscheinlich sogar den eher am Standardbanner ziehe wie Chi-Chi. Ich werde forever ohne Chi-Chi sein, die ganze Story. Also im Standardbanner hätte ich definitiv nichts dagegen, mal Chi-Chi zu ziehen. Dass ich auch mal singen kann, I pull the Chi-Chi. Weil ich habe Chi-Chi bisher nie gezogen. Aber egal, jetzt gerade ist eh dann rum am Hype. Oh Gott, der Lag. Ich frage mich, ob es am Handy auch so langsam lädt oder ob es am Handy schneller ist sogar. Ich kann mir vorstellen, dass es sogar am Handy schneller ist. Boah, Alter, vor allem diese Lags, die teilweise einfach richtig übel lang entstehen. Was ist das da? Ach so, ein Zugpunkt. Ich dachte, jetzt wären der Dämpferkulis. Okay, wir gehen mal wieder ein bisschen nach oben. Bergauf. Ah ja, genau, zu dem Lager wollte ich nämlich hin. Wir gehen einmal zu dem Lager kurz. Und dann schauen wir mal zum nächsten Teleporterpunkt, der dann da oben ist. Da oben, genau. Müssen wir uns irgendwie hocharbeiten. Diese Gegner sind mega nervig, Alter. Diese dicken Teile. Ich sag's euch, die nerven mich halt jetzt schon super. Weil die ganze Zeit übel aggressiv auf einen zustürmen. Die
Die halten halt nicht so viel aus, das ist das Gute. Aber sie droppen dafür auch nur rohes Fleisch. Und ein Seeli, okay, die gibt's auch wieder. Normale Seelis allerdings. Der Seeli lockt mich gerade ganz schön nah am Rand der Verzweiflung. Nein, am Rand, wo Paimon sagt, das sehen wir uns später an. Perhaps whoever left these behind was Also also fulfilling a contract. Ich frage mich, wann wir schon auf den nächsten Archon treffen werden. Wie lange das dauern wird. Weil die Story, stimmt, wir könnten ja mal vielleicht den Archon-Auftrag als aktiv setzen. Dass wir auch wissen, wo wir hingehen müssen. Wie gibt dich ins Reich? Oh, sind wir noch ein gutes Stück entfernt. Wir sind also gerade am anderen Ende gefühlt von Ding. Von wo wir sein sollten, sag ich mal. Die Truhe haben wir noch nicht geholt, stimmt. Wir haben uns so sehr durch den Seeli jetzt ablenken lassen, dass wir die Truhe komplett vergessen haben. Das war mein Fail. Ja, das sind die Dendro-Magier. Die Dendro-Summer-Tools haben Dendro schon viel länger als wir zur Verfügung. Das sind die wahren Dendro-Meister. Natürlich wollen sie es wieder kombinieren. Jetzt haben sie es kombiniert erfolgreich und ich nehme viel Schaden. Aber wir haben jetzt auch Dendro. Oh Gott. Es kann schon ganz netten Damage machen. Ich weiß nur gerade nicht, ob die Qualle mehr Damage gemacht hat wie der Traveler. Falls ja, dann echt von Traveler Boy. Der Gegner lebt noch da hinten. Ja, die beiden haben gar keine Reaction zusammen. Eis und Dendro scheinen gar keine Reaktion zusammen zu haben. Das ist natürlich ein bisschen schade. Aber Eis hat halt eh schon sowieso das starke Meld. Deswegen ist eh schon stark. Die Artefakte strong. Ah, stimmt, da war ja was. Oh mein Gott, da war ja was. Die Artefakte-Ding wurde erweitert. Oh, da muss ich unbedingt dann hinschauen. Das ist ganz wichtig. Weil das heißt, ich kann meine ganzen Useless-Artefakte jetzt endlich mal in was Sinnvolleres als Wanderorchester umwandeln, wo ich eh schon längst fertig bin mit Ganyu gefühlt. Das heißt, ich kann da auch jetzt Sachen, hoffentlich kann ich da auch von Raiden die Artefakte, also die, oder beziehungsweise die von Yumiya halt. Oh, das wäre actually huge. Oh lol, neue Bibel. Erstmal komplett verspielt. Oh, okay. Ah, alles klar. Hier haben wir aber einen Flexer-Abgang, Alter. Gerenderte rote Seile. Was? Gerendert? Oh, hier ist ein... Warte mal, wo ist der? Wo ist der Dendroculus? Sag nicht, der ist übel im Himmel. Nein, er ist nicht im Himmel. Hier ist irgendwo ein Dendroculus. Angeln. Oh, neue Angelmonster. Ich meine, ich sollte inzwischen den... Oh. Ich dachte, wir müssen die alten Köder benutzen. Das war gerade so ein Fail-Moment. Ich war so happy und dann wurde ich zerstört. Ich wollte sagen, ich wollte gerade richtig flexen, so ich glaube nämlich, ich habe jetzt genug, wenn es Pferdeschwanz sein sollte, weil ich habe das ewig lang bei den Erkundungstrupps jetzt suchen lassen von Jelan. Aber ja, wir brauchen neue Köder. Teleporterpunkt. Dann schauen wir uns jetzt mal da unten an, wo der Dendroculus ist. Der muss hier irgendwo in der Nähe sein. Der ist dann unter dem Pilz, schätze ich mal. Irgendwo. Naja, ich sehe ihn sogar schon. Wenn du es anschaust, dann kannst du dich auch hinziehen. Du musst es immer ansehen. Let's go. Dendroculus abgesnackt. Oh, da ist noch irgendwas. Wie viele Dendroculusse gibt es denn eigentlich? Weil ich meine, die Map ist ja jetzt gerade, sieht ein bisschen klein aus ohne der Pilz. Der hat aber keine Samen, schade. Warte, wir müssen gleich in eine ganz andere Richtung, ne? Wir sind halt komplett falsch. Da ist unser Zielgebiet. Uff. Wir erkunden die ganze Zeit hier oben den Dendro-Wald, dabei müssen wir da runter. Ja, weil als ob es 271 gibt. Ja, dafür ist doch die Map gerade viel zu... Oh mein Gott, rutsch doch. Alter Ganyu, wer hat dir denn das Klettern beigebracht? Du bist eine effing Ziege, Mann, und rutscht die ganze Zeit jeden Bergabhang ab wie so ein Slide-Mode, Mann.
Ganyu. Okay, dann gehen wir jetzt mal in die Richtung. Aber 271 klingt viel zu viel für dieses kleine Gebiet. Ich habe nämlich auch in den Leaks gesehen, dass Sumeru eigentlich viel größer sein soll. Sumeru soll ja angeblich hier oben, das Ganze da über Mondstadt alles erstreckt. Hier irgendwie soll ja alles auch noch Sumeru sein. Deswegen habe ich mich schon gefragt, warum Sumeru so so klein ist jetzt gerade. Das ist wahrscheinlich noch nicht das ganze Sumeru. Was soll ich jetzt hier runter eigentlich verstehen? Okay, was für eine Kraft brauchen wir hier? Pyrokraft. Ah, okay. Verbrennen also. Wow, wir brauchen so viele Elemente. Ich kann gar nicht. Das ist richtig dumm gemacht. Ich kann Kokumi fast gar nicht drin halten. Weil wir brauchen Elektro für diese komischen Sichtdinger. Wir brauchen Dendro selbst sowieso. Ganyu brauchen wir eigentlich für den Damage. Ja, oder wir müssen Ganyu raustun. Ich glaube, wir müssen tatsächlich Ganyu raustun. Weil Ganyu macht ja so an sich mit Aktivieren nichts Besonderes. Are you going to hold a festival? Ich glaube, wir müssen wirklich Ganyu raustun, leider. Das ist sehr belastend, dass Ganyu raus muss, aber bisher hat Kryo hier noch nichts Sinnvolles gemacht. So, jetzt haben wir diese Gegner freigelegt, dass sie uns verprügeln. Das ist ja richtig nett. Ah, ich wollte doch eigentlich Charakter wechseln. Zuwachs. Aber unsere alten Reaktionen sind trotzdem alle noch stark. Verdammt, ist immer noch eine super strong Reaktion, wie ihr seht. Reaktion regelt. Ja, okay, geil. Er ist down auch. Und wir haben eine Truhe freigelegt. Oh, hier ist ein Dendroculus. Wait. Wo? Da oben drauf oder wie? Er muss ja so sein, oder unter uns. Entweder unter uns oder oben drauf. Ich tippe jetzt eher mal oben drauf. Gott, wie langsam sich die Kamera auch dreht, ne? Haben wir hier irgendwo einen Zugpunkt? Wärt ihr so nett? Nein, gar keinen? Okay, schade. Wir müssen uns also irgendwie hochklimpen. Ist der wirklich ganz oben drauf, der Dendroculus? Oder versteckt er sich da irgendwo? Das ist vielleicht ein gut versteckter Dendroculus. Oder er ist halt wirklich da oben drauf. Entweder ist er da oben drauf oder er ist gut versteckt. Hier unten ist er nicht, ne? Nee. Was ist das hier eigentlich? Haben die jetzt schon zu Höhlenaugänge? Die mit ihrem komischen Seile, ich tue mich mit Sand verschwinden lassen. So ganz speziell. Boah, wie viel rohes Fleisch man kriegt. Also wenn durch diese Gegner muss ich jetzt eigentlich auf Erkundungsgruppe nichts mehr mit rohem Fleisch schicken. Also da haben wir jetzt eigentlich genug von. Oh mein Gott, wie es erst verspätet rausfällt, die Art Materialien. Okay, dann geht's jetzt weiter zu Sumeru. So eine Cutscene, sage ich jetzt mal. Weil wir wollen natürlich die Story vorantreiben auch. Nicht nur Sumeru erkunden, sondern natürlich auch die Story, was hier abgeht. Wollen wir auch wissen. Die ganzen Dendroculus, wenn es aber wirklich 271 sind, boah, alter Schwede. Das ist ja richtig, richtig viel, was wir tun müssen. Ah, eine Bogenschieß-Herausforderung, okay. Was, nur 9 Sekunden? What the f... Ja gut, ne? I guess it worked out, at least.
So this is the thrill of adventure. Junge, es war einfach so, it's a trap! Boom! Ja, das ist natürlich sehr belastend gewesen für die arme Junge hier. Aber ey, wir haben wenigstens damit die Herausforderung abgeschlossen. Wir hätten halt rausrennen müssen wahrscheinlich erst und dann aktivieren müssen, aber egal. Was soll's. Yumia hat keinen Kratzer gekriegt, die ist doch voll Health, ich weiß gar nicht, was ihr habt. Ja, weiter geht's. So weit sind wir gar nicht mehr entfernt jetzt. Das ist mit die Zugpunkte, finde ich richtig interessant. Das ist schon echt cool gemacht. Damit kann man teilweise schon echt coole Shortcuts nehmen, sag ich mal. Oh nein, es gibt Deko-Truhen. Jetzt lass mich nur hoffen, dass die nicht auch sich täglich ändern. Weil dann darf man ja jeden Tag ganz Sumeru erkunden. Boah, Alter, dieser Gegner ist so nervig mit seinem Rumgeschubse. Boah, das kann ich mir super nervig vorstellen, wenn es actually so ist. Illusion Shattered. Überladen, immer noch eine nice Reaktion. Okay, die Deko-Truhe, ja, ich hoffe wie gesagt, dass die nicht wie bei der Nebelinsel sich ändert. Bemühung des Fischers. Sind es auch neue Blumen hier? Ja. Sind sie? Seitun-Pfirsich. So, jetzt verbrennt ihr erstmal übel. Bam, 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 bam. Dendron in Flammen ist eigentlich die stärkste Fähigkeit oder eine der stärkeren, sag ich mal. Aua, er hat mir volle Kanone mitgegeben. Aber es scheint nur super kurz zu halten. Bei uns hält es doch auch ewig lange und zockt uns übel viel Leben ab. Wie die sich auflösen, sieht halt super funny aus, muss ich ehrlich sagen. Ah, noch mehr von diesen Suitun-Pfirsichen. Seitun, nicht Suitun. Und nochmal dieses nervige Monster. Diesmal chillt's aber okay. Ist auch ein Gegner? Nee, abgehauen. Oh nein, das ist doch ein Gegner. Das ist so eine Art Jaguar oder so. Junge, okay, man kriegt hier so viel rohes Fleisch. Ich werde nie wieder Erkundungstrupps auf Fleisch schicken, Mann. Das ist ja insane, Mann, wie viele Fleischsachen man jetzt hier kriegt, Alter. Rohes Fleisch. Ja, ist gut, ihr kleinen Hilly-Chuls. Was habt ihr hier denn so Schönes? Ach, die Dinger gibt's auch, wieder diese Boxen. Die zählen auch mal zu 100%, ist das Ding halt. Oh boy. Ich sehe schon, es wird da richtig schön lange dauern, bis wir 100% überall haben. Und dann 271. Wie krank ist das denn? Inazuma hatte, glaube ich, 100 irgendwas. 271, das klingt ja... Keine Ahnung, viel zu viel. Und danke, wer ein Like gerade da gelassen hat, sehr appreciated. So, wir müssen auf jeden Fall... Oh, da ist die Statue der 7, die holen wir noch kurz. Bevor wir zu unserer Cutscene-Stelle gehen, sage ich mal. Das heißt, wir hatten eigentlich die falsche Statue am Anfang aktiviert. Wir hatten zuerst eine andere Statue der 7 aktiviert, die gar nicht die Main-Statue ist, sag ich mal. Okay. Jetzt aktivieren wir gleich die allererste, sag ich mal. Hm, 3%, da haben wir schon 14 wenigstens bei Lokapala Wald. Respektvoll. Wo hier haben wir erst 3%. Das wird ein riesiges Gebiet eher. Und dann haben wir hier noch 3. Warum haben wir 3 Statuen der 7 hier? Was the hell? Wie viele Statuen der 7 wollt ihr noch haben?
Ja, Segen der Statue. Nee, nicht Segen, Statue anbeten. Weil wir wollen ja auch mal. Ich habe aber, glaube ich, noch nicht genug Dendrokolosse für den ersten Upgrade-Shit, glaube ich, oder? Ne, man braucht 20 am Anfang. Abenteuer-EP, Urgestein, Dendrosiegel, Schlüssel zu den Schreinen. Aber da steht jetzt erstmal nichts von Ding. Da steht jetzt erstmal nichts da von Ausdauer hoch oder sowas in der Richtung. Das heißt, das haben die wahrscheinlich wirklich einfach komplett alles am Anfang reingeklatscht und jetzt wissen sie nicht mehr, was sie sonst bei diesen Statuen dazugeben können. Außer halt diese Schlüssel und die Urgesteine. So, hier müsste die Cutscene triggern. Schätze ich mal. Neue Frucht wieder. Ne, wir müssen hier irgendwo weiter unten sein. Wir sind zu weit oben, sag ich mal. Die Cutscene triggert, wenn man scheinbar von unten da rein rennt. Okay, weird. Weird, aber dann gehen wir von unten. Wenn sie das wollen. Dass man durch diesen Tunnel hier reinkommt. Ah, jetzt wollt ihr mir sagen höher. Wollt ihr mich eigentlich komplett verarschen? Die warten doch. Ja, jetzt darf ich wieder umdrehen. Na geil. Welcome to Sumeru, auch wenn ich schon ein bisschen was erkundet habe. Ja, es sieht jetzt natürlich bei PS4 nicht so geil aus mit diesem Pixel-Match. Aber wir sind bald bei PS5. Dauert nicht mehr lang. Und bei der PS5 können wir ja wohl... Ah, niedere Herren Kusanali zu treffen. Wir haben zwar noch nicht viel von ihr gehört, aber sie ist ganz so wie diese Gottheit, die damals seine Schwester entführt hat. What? Ist das Reich der Weisheit bekannt? Wie er die ganze Zeit so nachts ist, er so sweaten. Wenn wir diese Göttin der Weisheit treffen könnten, sollten wir in der Lage sein, einige wertvolle Informationen von ihr zu halten. Also warum klettern wir nicht auf den großen Felsen, auf dem der Statue der 7 steht? Soll ich da jetzt storytechnisch hochklettern, obwohl ich eigentlich schon oben war? Oh, hi, wer ist da? Hello there, ma'am. Ja, sie hat dich ignoriert. Oh, jetzt hat sie dich gehört. Und sie scheint keinen Bock auf dich zu haben. Kann ich verstehen. Was ist hier nur los? Offensichtlich hat sie unsere Rufe gehört, aber sie hat uns ignoriert. Reg dich nicht auf, ist das wahrscheinlich nur ein Einzelfall. Vielleicht gibt es einen Grund, dass sie uns ignoriert hat. Ich meine, alle diese Städte hatten irgendwo ihre Probleme. Ich meine, Inazuma wollte uns erstmal gar nicht reinlassen, Alter. Hier kommen wir wenigstens mal, denke ich, einfach noch wenigstens rein, aber das Problem ist eher hier, dass wir ignoriert werden, was halt auch nicht so geil ist, um ehrlich zu sein. Wo ist hier der Seeli? Ja, ich weiß, wir können uns hier hinziehen. Hui! Aber wo ist der Seeli für diese Statue? Folge der stillen Fußgänger. Ah, okay, gut. Heimlich. Oh. Prüfungszeiten Zelda BOTW. Was? BOTW? Warum BOTW? Ein kleiner Wasserfall verschwunden. Also gehen wir auch dorthin und sehen uns das an. Boah, ich das Gefühl, dass uns jemand von hinten beobachtet? Okay, doch nicht. Weil die so komisch die Kamera da stehen gelassen haben. Diese Höhle wäre der Eingang zu einem Dorf oder so. Ja, reden wir mal mit ihr. Ich weiß, dass BOTW Breath of the Wild heißt. Du hast doch schon Zelda davor geschrieben, also 1 und 1 kann ich schon zusammenzählen. Ja, ich meine, okay, ich kann schon deine Anspielung verstehen, weil ich meine, wir sind jetzt hier auch in der Wildnis, deswegen Breath of the Wild sozusagen. Aber was los?
Is the smell making you feel sick? Junge, weil du ein ganz komisches Wesen bist, Paimon. Nein, mein Bewusstsein. Echt jetzt, ich sterbe? Nein, Spaß, ich fall in Ohnmacht, I guess. Ich bin in Ohnmacht. Okay, dann wache ich wieder auf. Bei ihm ist der Dully of the Wild. Dully of the Wild. Ja, oder Schwulli. Dully of the Wild klingt lustig. Was geht? What the hell? Wo sind wir hier? What? Yo, for real? Wo sind wir hier? Okay, das ist cool. Oh no, wir fallen. Wir können uns zumindest noch retten. Das sieht schon crazy aus. Damn. Warum mache ich jetzt das Teleporter-Sound wieder gerade? Ah, okay. Gehe weiter in die Richtung. Wir dürfen nicht mal rennen oder springen. Wir können wirklich nur gehen. Ja, so nö. Die Welt mich vergessen. Was? Was passiert da? What? Ist es das Licht aus Smash Bros. Ultimate und hat es uns jetzt auch aufgelöst? Vielleicht. Auf jeden Fall sind die Ladezeiten der PlayStation sehr lange. Oh Gott. Ich bitte dies zu entschuldigen. Ich kann leider auch nichts dafür, dass PlayStation so ist, wie es nun mal ist. Hint für Traveler in Smash. Geil, ja Mann. Imagine, Alter, Traveler in Smash Bros. Das wäre so witzig, actually. Man könnte halt actually ein ziemlich interessantes Moveset draus machen. Er hätte also ähnlich wie Schuld dann diese verschiedenen Elemente. Sag mal, wie lang dauert diese Ladezeit gerade bei der PS4? God damn. Ja, es ist echt lange her, seit wir was gesehen haben. Schwester-Chadern, uff. Nee, ich meine, das wäre ein cooles Prinzip. Ah, da ist diese cute, diese Amber 2.0. Ja, ich bin wach. Ja, was ist mit Paimon eigentlich? Die war doch die ganze Zeit wach. Die hat doch gesehen, wie wir hier wahrscheinlich weggetragen wurden. Dieser Ort heißt Gandhara und wurde ursprünglich von den Gelehrten aus Sumeru als vorübergehender Rastplatz im Regenwald im Regenwald von Waldhütern gemacht. Ich heiße Collei und bin ausgebildete Waldhüterin. Weil ich zufällig ohnmächtig vor, als ich mit meinem Meister auf Patrouille war. Ja, was mit der anderen? Hat die uns da gar nicht beachtet, als wir vor ihrer Nase umgekippt sind. Was, nur in meinem Mund ist es bitter? What? Warum sollte es in meinem Mund bitter sein? Wow, ne, ich habe nicht gesagt in meinem Mund. Ich hab's nicht gesagt und trotzdem spricht sie jetzt drauf an wegen dem bitter im Mund. Okay, ich habe Medizin scheinbar gekriegt. Der Meister, wenn du aufwachst, musst du noch einmal davon trinken. Ich hole gleich den Trank für dich. Okay, danke. Was ist jetzt passiert? Collei, what's the matter? Were you trying to Was, der ist der Meister von ihr? As I've already told you, you must be careful with these. Sorry, Master.
Now, the guide to Avidya Forest's edible fungi is clearly posted on our bulletin board. But if Farbode forgets which mushrooms to avoid one more time, I'll have no choice but to leave the guide somewhere a little more Oof. visible. Right? This is the second time he's come down with food poisoning this month. I'll be sure to give him a good talking to. Yes, please do. If, on the off chance, Farbode simply enjoys having little imaginary fairies dance before his eyes, then we'll just let him be. But Hi. Binary Boy. so, Ich sehe jetzt schon, wie F-Song für den Typen die ganze Zeit wischen wird, übelst viel. Oh, this is my master, Forest Watcher Tainari. He is chief officer over all the rangers here in Gandharvaville. I already informed Paimon about the reason you fell unconscious earlier. But now that you're awake, let me explain it for you as well. It is common practice for Sumeru scholars of certain Sumeru, die im darshans Wald to üben müssen. dedicate themselves to training and meditation in isolated areas, Geistesborneol particularly the genannt nearby wird. forests. While Okay. meditating, they use in hopes of asking directions. You two followed a scholar named Hypatia into her cave. Hypatia The versteckt hielt und incense dieser you Weihrauch smelled brannte inside zu dem was the Zeitpunkt in der spirit- Höhle. That incense typically has no effect Die on meisten most Menschen, people. aber er stimuliert den Geist But for a very einiger weniger, select wie es bei few, dir der Fall it ist. can have profound effects on one's Ja, okay. cognition. Got it. Very good. Now, answer me this. Did you feel anything after Hofft ihr passing nicht zu out? feminin Say, any für F-Sons out-of-body Taste aussieht? experiences? Or did you Uff. see anything while unconscious? Stimmt schon, ist nicht männlich für ihn. Er will ja immer Männer haben. Aber andererseits ist er Furry, weil er hat so eine Art Kale, let the Fuchsohren. others know to stop bringing their patrol logs here for now. Huh? Why? Because these two will be staying here for the next few days. They can have my room and I'll bunk with Amir. Now get a move on and be sure to do as I've said. Yes, Master Tainari. Wait, hold on a second. Can you tell us what's going on? Sure, let me fill you in. I originally planned to send you on your way once you finished your medicine. However, it appears now that you should stay a while longer in Gandharvaville for further Okay. observation while you recuperate. Why that? Further observation? No need to be hasty. As long as you have the capacity to judge between right and wrong, based on what you saw after smelling the Prima ist incense es. and losing consciousness, we can conclude that you experience. If you're skeptical, have a whiff of this. Huch. Oh, are you okay? Ah. You're Lol. experiencing a similar sensation as when you passed out, aren't you? Ja, wahrscheinlich, ne? Even though your Wenn wir schon wieder so condition uns an den Kopf is stable as halten. of now, if I were to haphazardly let you leave, it's highly the rainforest is home to many fierce animals and hazardous areas. If something were to happen to you again, for now, I suggest you continue taking your medicine each day and avoid wandering off on your own. Good. Now continue resting while I fire up another bowl of medicine for you. Warum wirkt es, als würde er mich in Gefangenschaft halten wollen, der Dude? Ich meine, er meint es irgendwo gut, aber das ist trotzdem echt uff. Sumeru, we're already having problems left. Paimon knows we're set on meeting Lesser Lord Kusanali as soon as possible, but you really don't look too good. Hey, are you even listening to Paimon? Paimon's over here worrying about you, you know. What's weird? You mean how you're feeling now? Wirklich nicht mit meinem Körper. You mean the vision of tree roots and red skies you saw? But if those weren't hallucinations, what could they be? Eine Vision. Es war eine Vision von irgendeinem Wesen. Well, Canria. considering how unique Damn. you are, Paimon trusts your judgment here. But why didn't you say anything about it to Tainari? If he misjudged your condition, then there's a chance you could get worse, right? Er sagt einfach nicht die Wahrheit. Huh? You mean that Tainari already knows that what you saw weren't hallucinations? But if that's the case, why would he try to hide that from us? Oh, Paimon gets it now. That explains why you were so quiet earlier. Well, that settles it then. We'll stay here to rest up and figure out what's going on. But it seems like asking Tainari might not be an option anymore.
What do you think we should do? Collei. Good idea. Kale's pretty friendly. We can ask her tomorrow about what she knows regarding the dead. Ja, okay, Befragungsrunde, I see. Antiker Riesenkern aus Truhe gemacht. Was? Gesnackt. What the Come Scheiß? on, it's time to go find Kale. Such nach Collei. Ups. Waldhüter. Wir dürfen jetzt hier also nicht raus. Oh, da ist aber ein Dendroculus. Und ein Reisepunkt, Dingbums. Aussichtspunkt meine ich halt. Yay. Oh, hier ist irgendwo ein Dendroculus auch. Da oben ist der. Let's go! Den snacken wir doch mal schön mit auf dem Weg. So. Banara. Okay, wir müssen auf jeden Fall erstmal zu Collei. Collei, so mussten es über Sumeru aufklären. All right, next let's see your right hand. Yes. But please remember that you still need to be careful. Understand? Yes, I will. By the way, Master, I still haven't received the patrol route for today. Look, Kale, today's patrol will be a long one, so you won't be coming along this time. Die Strecke auftauchen, okay. But I have a vision too. Am I useless to everyone now? Don't talk like that, Kale. This is not something you need to be worrying about right now. Ah, there you are. Feeling any better? Yeah, since we'll be staying here for now, we thought. Seems you're not the type to sit back and take it easy for a while, huh? In that case, perhaps Kale could take you two for a patrol south of Gandharvaville for the day. And if you're feeling up to it, you can be responsible for cleaning the Statue of the Seven. Tanari, we're ready to head out. Roger, I'll be right there. All right, we'll be heading into the forest now. I'll leave any further details to Kale. Yes, you can count on. So, Kale, what exactly are we going to be doing today? Tanari mentioned cleaning the statue just now, but, that doesn't really. Das klingt nach einer ziemlich öden Daily, weil Dailies haben es oft gehabt. Rangers' responsibilities can be pretty diverse. They handle a variety of tasks, like checking the condition of outlying roads, maintaining forest facilities, ensuring fire prevention standards are met. As for Master, well, he has to handle more dangerous areas of the rainforest. Today we can perform routine checks on the pathway lamps as we make our way to the Statue of the Seven. Straßenbeleuchtung. Oh boy, das klingt ja jetzt nicht so spannend. Come on, traveler, this way. You can leave the task of checking the lamps to me. Wir sollen die Straßenlaternen erkunden. Abchecken. I mean, I guess. Nothing wrong with these two lamps. Let's move to the next ones. Wo sind denn hier Laternen? Ist das die Straßenlaterne? Dieses Teil da? Oh, goddamn, okay. Ja, das sind die Straßenlaternen, Leute. Oh, this lamp seems to be getting a little wobbly. Let me make a note of it. No problems with this lamp. Good. Und hier fehlt sie, oder wie? So, hier ist gar keine. Ein weiterer Container wird erweitert. Was? Du verwirrst mich, ich weiß nicht, was du meinst. The Statue of the Seven is up Lily, on du top of verwirrst that mich. large rock formation. You must have seen it when you came down this road before. It's pretty high up there, isn't it? Don't worry. If you're afraid you can't make it up there, I'm sure Master wouldn't mind if you don't clean the statue. Das ist doch ein Kinderspiel. Oh? I guess I'll leave it up to you then. There's not much footing once you reach the statue, so be careful up there. Paimon will fly up with you and help you with those hard-to-reach areas. By the way, Kale, do you know anything? That depends. Are you referring to Greater Lord Rukudavata or Lesser Lord Kusanali? Huh? Es gibt zwei. Greater Lord Rukudavata? Wait, what? Oh, is that the name of the former Dendro? Uh-huh. Greater Lord Rukudavata was Sumeru's first Dendro Archon. She created the rainforest as well as the wall of Samiel around the To the people of Sumeru, she's not only a symbol of wisdom, but also of power and kindness. Unfortunately, So wie she Raiden disappeared Makoto, in a ja. great Ist so. calamity that according to what Master has told me, the sages later found the newly born Dendro Archon and whisked her back to Sumeru. To celebrate the reinstatement of their lost deity,
The sages dubbed her Lesser Lord Kusanali and let her reside in the sanctuary of Sarastana. Uh-huh. Then what happened? Well, and then... Huh? You're not too sure? But aren't you from Sumeru? Yeah, I'm from Sumeru. Maybe it's difficult to discuss this topic with strangers. If that's the case, Kann sein, ne? don't worry. We understand. No, it's not that. I'm not trying to hide something from you. Besides, anyway, you two know Amber, right? Really? Sie sagen sogar wortwörtlich, dass sie die Freundin von Amber ist oder so. Wait, Amber? You mean... Yes, that's her. I once lived in Mondstadt for a while, and she helped Wow, me sie a ist lot wirklich during eine that Amber time. You 2.0, could even say that she wortwörtlich. helped me become a new person. There's no one like Amber. She lives life Das sind to the bestimmt für fullest Paimo while Musik, always für adhering to Paimo her bestimmt, strong für sense Daumen of Musik in die Ohren justice. sein. Also, oh, She's jemand, der von really Amber answered the schwärmt. call for Endlich action bin ich and nicht mehr every alleine. moment, but is also very understanding of others. She's like the spark that lights the fire. If you ask me, she's a prime example of a true outrider. She's the first person anyone coming to Mondstadt will meet. Die beiden einfach nur dastehen. Sorry. Paimon thought the work of outriders was a little different from what you just described, but... sorry. I was rambling on just now. It's alright, Kale. Knowing that you're a friend of Amber somehow makes Paimon suddenly feel Sie a ist lot süßer, ja, closer finde to ich you. auch. So, how do you know that we've met Amber? Well, after I returned to Sumeru, Amber and I have stayed in touch by writing each other letters. In one letter, she mentioned that Mondstadt was attacked by a fearsome dragon, but the city was saved by a mysterious blonde traveler and their floating companion. I knew you two were the ones she mentioned in the letter the moment I saw you. But... so that's how you knew. Yep. So please know that you two have my complete trust. Really, I wish I could tell you more about the Ginger Archon, but I have been away from Sumeru for some time, and I haven't read any Ja, books. müssen wir selbst That's sie alright. treffen gehen. You've already helped us a lot. We had never even heard of Greater Lord Rukkhadevata or the Sanctuary of Surasthana. Oh, I'm happy that was helpful. There is one thing I want to ask though. So that's why you're here. Don't mention it. We are friends after all, right? Alright, we have a statue to clean. You both have my thanks. Well, you two are up there cleaning. I'll go... Das Regendach. Okay, wir klettern hoch. Yay. Klettere auf den Felsen. Na, es wird ein Spaß. Wow. Vor allem, wenn sie nicht klettern will. Dann ist es noch mehr ein Spaß. Will sie dort wenigstens hochklettern? Yes. Ja, ist doch richtig easy. Ich weiß gar nicht, was das Problem ist. Ganz easy hier hochzukommen. Ach, die hatten wir sogar aktiviert schon, die Statue. Null. Huh. Now that Paimon looks at it, the deity that's carved on the statue is kinda Do you think she's supposed to be Greater Lord Rukkhadevata or Lesser Lord Kusanali? Naja, da wir wissen, wie Kusanali aussieht. Kusanali ist kleiner. Deswegen sage ich, es ist die höhere. You might be right. The statue does look kinda old. Well, anyway, we'll have to figure that out. Let's get started on cleaning the statue. Paimon will fly up. Nice work. That's one. Statue ist gereinigt. Wartet mal, aber ich habe hier oben irgendwo was leuchten sehen. Moment, Koloss. Aber wo? Dang it. Naja, okay, dann gehen wir zu ihr zurück. Zu Corley. Warte, wo? Die ist da hinten. Achso. Was ist das hier eigentlich? Können wir das auch wegfackeln? Das sieht aus, wie wenn das irgendwas versperren würde. Ne.
Sie chillt dort einfach. Kale, we're back! Welcome back! You must be tired after all that climbing. Let's take a little break. Yay! Food! What kind of goodies did you bring? Paimon, benimm dich. Hey, don't be a party pooper. It's not like Kale is a stranger or anything. I prepared a nice portable dish that forest rangers like to eat called pita pockets. I Taschenfladen. hope you'll like. No! You dropped it on the ground. Ja, das ist ihr doch vorhin schon passiert. Scheinbar ist sie so tollpatschend. Ihr fallen Sachen öfter I wrapped a runter. few layers of oiled paper around each pita. They should be fine. Oh, Dieser ernste Blick. Paimon nearly had a heart attack there. Those pitas are amazing! You're quite the cook. Thank goodness you wrapped them in paper. Paimon wouldn't have been able to sleep at night knowing something so Alter, wie Paimon sich reinsteigert, nur weil Essen einmal auf den Boden gefallen ist. You really know how to compliment the chef, Paimon. Since you liked it so much, I'll be sure to give you a copy of the recipe sometime. I'll even include all my personal cooking points. Yay! Thanks, Kale! It's hard to believe someone as diligent as you could have clumsy moments too. Ja, sie ist ein Tollpatsch scheinbar. Oh, I guess it happens. So, Kale, don't you think that Tainari's a little too strict with you? He won't let you touch. Paimon knocks stuff over all the time flying around the Traveler, but he's never said anything. Everyone has their clumsy moments. No, you've got the wrong idea about Master. Sure, he may seem a bit harsh at first. I've heard the veteran rangers say that Master is from some ancient and mysterious race that is known for their cunning wit and reclusive nature. Intelligent, was er wenig verschlossen. Oh, by the way, Okay. you've heard of the Academia, right? Well, there's a group called, well, anyway, because Master does a lot of research on plants. Sages from the Academia have, but Master declines their offers every time, saying, Sumeru City is too noisy. It'd be bad for my ears. Seine Ohren lassen sich bestimmt gut streicheln. Uff. Seems you already know him well. Anyway, I'm sure the sages were not happy about his response. Master could obviously have a bright future in the Academia, but he insists on sticking to the path of a forest watcher. Every day he helps the locals of the forest. In fact, Master's the one who taught me how to make pita pockets. Really? Paimon would have never guessed that. Oh, speaking of Tainari, he was the one who took care of you after finding you passed out yesterday. Paimon's still kinda upset though. He kept scolding Paimon the entire way here. Was hast du angestellt? Oh no, I'm sorry. Master might have been overreacting a little. But, it's mostly because Paimon wouldn't stop yelling, "Why, oh why, is he going to die?" It probably started to get under Master's skin after a while. Wie er lächelt, Alter. Hey! Don't laugh! Paimon was genuinely concerned about you. Hey! Now even Kale's starting to laugh. Tja, Paimon. That's it! Paimon won't forget this! It's time for some Paimonial wrath! Was? Köpfe aneinander reiben, bis sie wie Vogelnester aussehen. Was? No! Don't touch me! Sie macht's wirklich. Alter, die hat ja richtige Probleme mit anfassen. Oh, sorry, Kale. Paimon didn't mean to scare you. No, I just... Kale, are you okay? What's the matter? No, I'm fine. I'm sorry. I must have startled you both. Okay. Sehr weird. Oh, well, it's getting late now. Let's hurry back to Gandharville. Huh? What was up with Kale just now? And why is she in such a hurry all of a Wollte sie sudden? nicht ein bisschen mit mir kuscheln? Sie ist doch cute. Ich hätte kein Problem damit. Aber sie scheinbar sehr stark. Sehr starke Berührungsängste.
Traveler, you've returned. Ja, für meine Aufgabe, die Statue zu reinigen. Oh, Kale? Yes, I saw her. Oh, okay. Guess we'll just have to wait and talk to her to... Ja, I guess. Genesung und Beobachtung. Warte bis 8 Uhr am nächsten Tag. Ja, okay, machen wir. Wir können erstmal ein paar Achievements wieder einsnacken. Wandert frei im Wald. Verwende die Reaktion Wildwuchs, um versteckte Objekte zu finden. Schieße die fliegende geflügelte Pilzbestie ab. What the hell? Und Weltreise 3. Halte die Dendrokraft. Hier haben wir richtig viel noch gar nicht gemacht. Uff. Achso, das sind diese ganzen Bücher, deswegen. Du sagst, das ist nicht hier auch wieder. Oh mein Gott, das ist immer die ganzen Bücher sammeln alles. Das ist ja richtig uff, Mann. Diese Weltreise-Dinger sind einfach die ganzen Bücher sammeln. Boah, ist ja richtig anstrengend. Das ist ja mal richtig anstrengend. So, okay, wir warten bis 8 Uhr am nächsten Tag, hieß es. Paimon was thinking all night about what happened with Kale, and still can't figure out what the problem might be. Maybe she's in a better mood now. Let's go check on her. Ja, sie hat richtig Schiss gekriegt vor uns, Alter. Ah, it's you two. I was just about to go look for you. Huh? Tainari? What are you doing here? Where's Kale? I came to check on Kale's condition. To put it simply, she's not well. Well, You mean she's sick? How could she be... Oh, wait a minute. Could it be because of what... No need to worry. Something as small as you could never harm her. This sickness is something. das heißt, sie hatte eine Krankheit und wollte das nur nicht, damit Traveler nicht krank wurde, I guess? Kale has been more excited than usual since you two arrived. A little too much so, to be honest. I suppose it's understandable, though. She had... So, Tainari, what's... Let's take this conversation elsewhere. Kale just fell asleep after... You good? Hallo? Shh. Kale's asleep. Let's come back once she's feeling better. Okay. So, da unten sollen wir hingehen, okay. Zeit-Challenge, die mache ich jetzt aber erst. Nicht, dass ich die dann vergesse. Erst die Zeit-Challenge machen, dann mit dem Reden. Boing! Das ist lustig, diese Sprungpilze sind cool. Die machen Spaß. Will we find any firework materials in here? Boingi! Okay. So, was ist mit Collie los? Alright, let's continue our conversation here, shall we? To be honest, I hadn't realized that you're that honorary knight from Mondstadt until Kale told me just now. I've also heard all about your deeds in Liyue and Inazuma. Ja, ich habe schon eine kleine Weltreise hinter mir müssen. So, just to clarify, what I'm about to tell you about Kale is not because of who you are or your past feats. Instead, I am going to tell you, well, because Kale asked me to. And honestly speaking, I was against Kale revealing her past to you. But she insisted, saying you two treated her with sincerity and as a friend. So now she wishes to reciprocate the gesture. So, Tainari, what exactly is wrong with Kale? You said this is something... Right. Ever since she was a child, she's been afflicted with a disease called Elazar.
Lazar. What? Elazar? Yes, it's a disease unique to the lands of Sumeru. It is characterized by dark and hardened scales that form on the body. Grau-schwarzen, schuppigen Gewebe, das auf dem Körper erscheint. At first, the afflicted may only feel mild numbness on the affected area of the skin. However, as the disease progresses, one may begin feeling fatigued and even experience peripheral paresthesia. Ach, lol. Nulli spielt gerade Breath of the Wild, deswegen redet er die ganze Zeit darüber. Ich wollte gerade sagen, warum redet er von Wächter-Äxte plus? Er spielt die ganze Zeit Breath of the Wild auch so. In its final stages, the disease strips a person of the ability to control their own body, and they have... That sounds terrifying. Wait, hold on. So when Kale seemed to be acting... Correct. That would be the effects of Elazar, which is precisely why I do not want her carrying or holding anything. Ist die Krankheit heilbar, ja. Wenn sie schon seit der Kindheit hat, wird das wohl ziemlich schwer, die Möglichkeit sein. With appropriate treatment, the disease can be effectively controlled before it progresses to a more serious stage. Ja. However, Basically sowas auch wie still no true cure for Elazar. AIDS. Weil... Nee, nicht AIDS. Doch, heißt... Boah, ich bin gerade echt am Trippen. Heißt das so? Doch, das heißt so. Ich bin nicht am Trippen, oder? Das heißt so, ja doch. Alter, ich bin... Weil das ist ja auch nicht heilbar. Kale's mother still hoped there was something out HIV-positiv. there. She handed Kale over to an Ist ja organization auch known nicht as the heilbar. Fatui after one of their members Hieß so, lied oder? Ich bin jetzt nicht am and Trippen. said they had a cure. What? The Fatui? Oh boy, die Fatui. Ah, it appears you are already familiar with them. That'll save me some explanation. Anyway, the person who eventually rescued Kale and brought her to me for care said that she had been given to a harbinger known as the Doctor. I have no idea how this doctor managed to do it, but her case of Elazar was completely stable for all the... However, Kale's days with the Fatui were anything but pleasant. Kale is a resilient individual and always tries to appear cheerful, but her experience with the Fatui has left deep scars. Wurde die da so hart She can still feel psychisch deathly fertig afraid of gemacht, dass someone sie touching her. Angst vor Berührungen hat? Oh, Paimon had no idea Kale's been through so much suffering. Oh, by the way, Paimon, Kale wanted me to tell you that she's sorry for scaring you yesterday. She also wanted... She doesn't need to apologize. None of this is... Well said. I hope you'll get a chance to tell her that in person the next time you see... Kale once thought that it would be impossible for her to have any real friendships. I trust that you two will never let my trainee experience such emotional pain again. Don't worry, Tainari. We'll take good care of her. Well, it's not too serious at this point. She overexerted herself the last couple of days, which is what led to her breakdown this time. Though, I must admit that Kale's condition was much more stable when she first ist auf jeden Fall arrived sehr here in Darvaville. She was interested in the work of the interessant. forest rangers the moment she saw us. Ihre I Art. could see that she was serious about learning. Her stamina has gotten much worse recently. Though a moderate amount of physical exercise is always necessary, I'm afraid the long distance... All right. Now that I've told you about Kale's past, I think I'll head into the rainforest to find some ingredients. Yeah, we'd like to do something to help. All right, but I must warn you two. The rainforest is a dangerous place, especially for someone who's still recovering like the traveler. Alles You gut, must Mann, wir follow schaffen das. closely and listen to Ach, die every Fatui machen wieder Blödsinn. Blödsinn? Also es klingt schon eher nach einer Kriminaltat, Alter, jemanden sozusagen gefangen zu halten und psychisch einfach zu, keine Ahnung, ich sag mal verletzen. Zu, verändern. Ins Negative. Where exactly are we going to find this plant? Heilkräuter sammeln gehen. Oh, das ist gar nicht so weit. Heilen wir die gute alte Coley. Given the name, it sounds like we should be looking for it in Sie the water. braucht Heilung. You are correct. Lunar lotus grows in the water. Diese Pilze sind They lustig. look like giant blue flowers floating on the water's surface. Quite Die an eine sehr große attractive blaue Blume species, if aussieht you auf ask der me. Oberfläche The schwimmt. large petals are actually the plant's leaves and sepals, which surround a very small flower. Okay, die Gegner hassen uns auf jeden Fall. Wir müssen sie bekämpfen. Sumeru have names that are contrary to their species.
Take the Kalpalata, for example. The plant is not a lotus at all, but rather a vine. And then there's the Sumeru rose. Hier gibt's auf jeden Fall ein paar schöne which is not a Sachen. rose, completely Meine ich contrary to ja. its name. Glotzaugen von Nulli. Warum kann ich mir das gerade so gut vorstellen, dass er wirklich so geglotzt hat, wo er das geschrieben hat? Nulli dann so glotz. The topic of flowers with Tainari. Illusion shattered. Wait, what? Hat es den gerade gewone-shot? Habe ich das richtig gesehen? Propagate! Oh, dang it, man. Warum habe ich jetzt verschielt? Weil der so weit oben geschwungen. Fucking. Hat das Ding gewone-shottet? Ich muss echt gerade nachschauen. Nee, warum wurde der gerade gewone-shottet, der andere? Ich war ein bisschen verwirrt. Ah, Entschuldigung. There should be lunar lotuses growing somewhere in this area. Nilopaler Let's split up and begin Lotus. searching. Wachsen. Also teilen wir auf und If you suchen. could Okay. manage to gather 4 of them, that would be. We'll rendezvous here once you've gathered the need. Kriegen wir hin. Kriegen wir hin. Und danke, Nulli. Ja, ganz easy hier. Einmal Snackerino. Einmal Snackerino und nochmal Snackerino. Und nochmal Snackerino. Alright, we've gathered enough lunar lotuses. Snacken sogar noch mehr. Back to meet Tainari. Einfach um selbst auch welche noch für uns zu haben. Wer weiß. Wenn es uns mal nicht so gut geht, brauchen wir vielleicht auch diese Medizin. Let me take a look. I'm quite glad you two came along. Your exploration experience helped save me a lot of time here. It seems we. Hey, Tainari! Oh, oder auch nicht. Oh, Tainari, someone's calling your name. Ah, yes, that's Amir and the others. But didn't they just set Ami und off die not so anderen. long ago? What are they doing back? Let's go find out what's going on. Lasst uns rübergehen und nachfragen. Was geht bei denen nach da drüben? Unterhalte dich mit Amir. Die sehen sad aus. Tainari, thank goodness we found you here. We were just about to head back and find you at What's going on? We just discovered a Was withering passiert? zone. Was eine Verwelkung. The withering is back? But the patrol route you were on should have been already clear just a week ago. Can you tell me the exact location? Wo genau befindet sie It's sich? up Das ahead, klingt serious. deep in the river valley. It's appeared in a spot that Wir sind schnell blocks nearly the zurückgekommen, entire um narrow nach part dir of the zu suchen, valley denn die area. Stelle, So an we der sie diesmal decided to auftaucht, come find sperrte you fast as den gesamten quickly engen as Bereich des possible. And the Flusstals. radius of the contamination? Sorry, I couldn't get it clear enough for you to tell. No one in our patrol team had a vision, and it appeared to still be spreading. So we didn't risk getting any closer. Okay, I understand. Ihr habt keine Vision. You made the right Wir haben auch keine decision. Vision, aber wir sind ja Traveler. Wir können I'll go trotzdem deal with Elemente it right benutzen. away. In the meantime, Wait, Tainari, why don't you let us help you? You two have only just arrived in Sumeru. You're still unfamiliar. There's a unique type of anomaly that occurs in the Sumeru rainforest. The affected areas not only cause nearby Ist nicht nur vegetation Pflanzen to verdorren, wither, sondern kostet but auch it's Tiere und also Menschen das Leben. lethal Was, to Menschen? wildlife and Damn. even people. If you don't carry a vision, then you should think twice before Wir sind der approaching these places. Traveler, wir haben extra Regeln. Wir können auch ohne Vision gut yes, sein. Amir is absolutely right. I wasn't kidding when I said the rainforest is a dangerous place. As Amir said, only someone with a vision, that is, the power to manipulate elements, will be able to resist the withering's corrosive effects for a time. That's right. If any of the forest rangers without a vision come across a withering zone, we first make a record of the location and then have only someone with a vision can venture within a withering zone and find a way to deal with it. Ah, You danke. don't seem to carry a vision. Don't worry, he may not have a vision, but he's a real pro at using the power of the elements. Sehr nett. Ich kann gleich einen Code einlösen, weil Rumors about Epson mir einen Code geschickt hat. In that case, all right. We typically only teach visitors how to identify the withering as they're about to leave Gandharvaville. We'll make an exception today.
Geh in die Verwelkung. Okay, lösen wir mal kurz den Code ein. Den wollen wir natürlich einlösen. Das sind 60 Primos. Freemos. Die nehmen wir mit. Da ist der Code. Wieder Nein sagen würden zu 6. Also für die Leute, die den Code nicht kennen, können jetzt auch im Stream das natürlich sehen. VJT WGC PYV. Okay, das ist der neue Code. Und er bringt einem schön 60 Freemos. Nehmen wir natürlich dankend mit. Danke an F-Song. Und jetzt schauen wir mal zur Verwelkung, was da so abgeht. Die Verwelkung. Wo ist die? Und wie gefährlich ist sie vor allem? Stop. Don't move any further. Look there in the distance. Hm? Oh, look. Da sind auf jeden Fall rote Striche, also Linien. Kinda gloomy. Even the air looks like. Oh, Paimon doesn't like the. That is the withering. Das ist die Verwelkung? All right, Okay. traveler. We're going to have to enter that withering zone. Once inside, we'll need to look for what we call thank you. But I must warn you. Don't push yourself. Even with elemental powers, once you step inside the withering zone, you may experience extreme discomfort. If at any point it becomes too... You ready then? Kriegen wir hin. Wir werden schon nicht wieder umfallen. Das wäre schon ein bisschen belastend, wenn wir jetzt wieder umfallen. Wir haben die Dendrokraft dabei, wir haben die Macht der Pflanzen bei uns. Oh, das ganze Wasser ist gleich so richtig eklig auf einmal. Also man sieht schon, dass es hier wirklich ein bisschen irre ist, ne? Oh boy. Was steht da? Sammle Dendrogramme. Ah, okay, gut, passt. Scatter! Ja, ich weiß, dass ich es machen muss. Ich will nur gerade erst die ganzen Gegner beseitigen. Und ich liebe es, wie mal Yumiya einfach das Wasser abschießt, statt einfach mal ein bisschen kompetenter zu sein. Was ist das hier? Was da, ne? Ich weiß nicht, was das bringen soll, dieses Teil, aber okay. Au! Okay, das hat gerade ein bisschen wehgetan. Boah, Alter, das Ding schießt uns ja richtig ab, Mann. Holy hell. Warte mal, das verringert unseren maximalen HP-Wert? Sehe ich das richtig? Die Dinger verringern unseren maximalen HP-Wert, das ist ja mal richtig kackies. Great work. Now that all the branches have been cleared, we'll need to take care of the tumor. Lol, das verringert einfach maximalen HP-Wert. Och, Junge, hör doch mal auf, das Wasser abzuschießen. Wie manchmal diese Auto-Attacks, wie sie einfach ins Wasser reinschießt, ist so belastend. Aua. Now, destroy the tumors of the withering. Ja. Warte mal. Achso, ich brauche auch wieder Ding dafür. Ah ne, so einfach, nur so zerstören. Haben wir hingekriegt. Aber die können echt den maximalen HP-Wert senken. Yes. Thanks to Dank deiner Hilfe konnten wir diesen Ort so schnell wieder in Ordnung bringen. You make it sound like. It's that obvious, huh?
Das ist so offensichtlich, naja. Recently, the rate at Denn which es ist the offensichtlich, withering dass die zone Bewölkung appears sich has künstlich been viel schneller increasing. ausbreitet, selbst wenn wir eine Even Stelle though we were beseitigen. able to Wie quickly wir es kill gerade that getan haben, wird withering bald wieder zone. eine neue If entstehen. that simply meant more work for me, then that wouldn't be an issue. But it's for instance, even though we cleared out the withering zone, many of the plants that were this presents a crisis for the ecosystem itself. Many plants in the rainforest are already in decline, directly impacting the Ah, okay, das wildlife ist that natürlich depends on ziemlich those bitter. plants. Schon Mega Man gestartet, ne, hab ich noch nicht. And Aber werde most ich wahrscheinlich nicht dazu kommen, weil ich jetzt as Sumeru the erkunde. appearances of withering zones Heißt, have ich werde started halt to eine increase, Kopfgeldjagd weniger machen. collies Huh? But why is that? Ich will wohl die eine Runde aussetzen. Aber es ist halt so. Gibt Schlimmeres. I'm still not sure of the exact reason. Genau, Ursache ist unklar, doch However, neulich I've erhielt received ich einen word Brief from von einem Bekannten aus acquaintances der at the Akademie, der mir academia that mitteilt, dass similar tatsächlich cases viele are being Patienten in einem reported ähnlichen for Zustand patients sind. with other conditions. No, none that we know of. The withering has been recorded in Sumeru for millennia. By the way, have you Ihr heard of Minsolgarten, Irminsul ne? before? Habe ich noch nicht. Irminsul is a tree located deep Befindet sich beneath the tief unter surface. Although unseren it isn't like Füßen in any der tree Erde we und know in a obwohl er kein biological Baum sense. im You biologischen can Sinne basically ist, think of it as a kann man sich ihn large grob tree that vorstellen grows als ein downwards großen, nach dem rather Kopf than stehenden Baum. upwards. Warte mal, stand I'm ich sure auf dem you've nicht in heard of the ley meiner lines, Vision? right? They're like the roots of Irminsul, spreading and extending from a massive cavern deep underground, all the way up to... Ja, wollte ich gerade sagen, das sah so aussieht, dass ich meine Vision gesehen habe. Ley lines continually absorb the memories of this world, which are then funneled into Irminsul. The Dendro Archon is known as the God of Wisdom because her consciousness is directly connected to it. It is also said that the Dendro Archon's power is a manifestation. And as for the withering, its emergence is related to a disease that's affecting it. That's right. My ancestors learned of this from Greater Lord Rukadevata's familiars a long time ago. But even those mysterious creatures I'm deswegen afraid ist we es so. rangers will be battling the withering zones here for a long time. And all right, that's enough on this topic for the time being. Now that we've taken care of things here. Ja, haben wir hingekriegt auf jeden Fall. Ja, aber es hat unsere Max-HP schon ganz schön beeinträchtigt. Okay, aber wir sind auf jeden Fall gut im Endeffekt davon gekommen. Den Teleporter würde ich ganz gerne aktivieren, wenn ich könnte. Hier ist Sprungpilz, der hilft uns vielleicht ein bisschen hoch. Zumindest ein bisschen hat er uns hochgeholfen. Goddamn, wie weit geht's hier hoch? What the fuck? Das geht ja ewig weit nach oben. Gildenboss? Ach so, okay. Ja, mache ich dann irgendwann in der Nacht. Wenn ich mit dem Stream aufgehört habe. Gut, ich weiß nicht, wie lange ich den Stream mache. Vielleicht mache ich auch eine kleine Pause. I don't know. Ja, dafür bräuchte ich halt mal so ein Pause-Screen, ne? Also, das habe ich halt nicht. Müssen wir solche Dinge mal echt erstellen. So, jetzt können wir auf jeden Fall den Teleporter aktivieren. Auf dem Ganda-Hügel. Wir müssen nach Gandava zurück, okay. Auf dem Hügel haben wir für eine schöne Aussicht. Das kann man schon mal nicht meckern darüber. Und wir kommen easy zu der kleinen Stadt hier. Okay. Oh, Tainari, you all made it back. How did it... The withering zone you reported has been taken care of. No need to worry. Huh. Wait, is that? Hallo, Papagei, was soll das darstellen? Oh no, Hypatia! Was? What?
will sagen, die hat sich in einen Vogel verwandelt, die wir am Anfang gesehen haben. This duskbird is Hypatia's designated courier for urgent news. You do remember her, don't you? She's the scholar you and Paimon were following. Oh, her? How could we forget? Let me see what's written in the letter first. So what's it say? And what's with that weird expression on your face? Huh? All Paimon's... Yes, allow me to explain. After we brought you from Hypatia's cave to Gandharvaville, Hypatia resumed her meditation. She must have just finished. It's been nearly 3 days since she's had anything to eat, and it appears she's forgotten to prepare some rations. This letter is her. What? You mean she's been sitting there for 3 days? Hey, wait, how did you... Well, obviously because this has happened before. Last time she drew 5 lines. And by the time... Needless to say, Hypatia's been through worse, but we should still get to her as quickly as possible. I've got some emergency rations set aside for times like these. Paimon. Wait, you Yeah, want okay. us to bring her the rations? Let's find out. Here, Traveler, take... So, how do you feel? Huh? Really? You're not feeling... But, wait, how'd you know that... Back when we were clearing the Withering Zone, I observed that he could adeptly manipulate the Dendro element. And if I may ask, when I was telling you two about Irminsol's ley lines, was what I described similar at all to what you saw while you were unconscious? That's correct. Those weren't hallucinations at all. Though I don't intend to apologize for deceiving you. Aber ich werde mich nicht für die vorherige Lüge entschuldigen. Uff. Because what you saw is of significant importance. Not just for the nation of Sumeru, but the entire world of... My forefathers were shown much favor by Greater Lord Rukkhadevata. We took an oath to protect this nation together with her. Now that that duty has fallen to me... Now, after seeing you in action with my own eyes, you have earned my confidence, and I no longer feel the need to hide any secrets. When you passed out, your consciousness had connected directly with Irminsul. What you witnessed were actually real memories. I could try to tell you more, but it would be better if you went to ask Hypatia instead. Her focus on meditation and use of Spirit Borneol are aimed at establishing a connection with... that sounds nice and all, but will she really help us? That was because when you ran into her, she was in a special phase of her training. During that... Please, wait here for a moment. Okay. Sehr interessant. Aber jetzt wissen wir nicht, warum sie uns ignoriert hat. So krass. Here, take these. It's a meal I packed for Hypatia, as well as some other ingredients. Hypatia. I'm sure it'll come in handy. Der Name ist lustig, aber auch irgendwie cool. Also, here's a letter that I would like you to Findet give sich ein Brief, an den, Just show it to her and den she'll ich an answer any Hypatia geschrieben questions habe. you may have. No. I should be the one thanking you. Ja, wir helfen echt ziemlich viel. You've both been a great Ich hoffe, help wir these dürfen nur last bald few auch mal days. endlich zu Kusanali gehen, weil wir wollen schließlich sie befragen. Should still be in the cave. Let's go inside and see how she's doing. Vielleicht hat sie eine Antwort für unsere Schwester. Bestimmt auch wieder nicht, wie wir es halt kennen, ne? Wir haben alle ja nie Antworten für unsere Schwester. Das ist halt actually super praktisch, diese Zugpunkte, man. Man kann auch richtig gut abkürzen, das ist echt nice. Hypatia should still be in the cave. Let's go inside and see how she's doing. Ja, hey Paija, bitte nicht ohnmächtig jetzt am Boden liegen, okay? Ja, sie ist ja gar nicht da. Doch, nein. Ist sie da oder nicht? Ich bin gerade verwirrt. Hello? Nee. Hypatia? Hey, there's nobody here. Maybe she went out to look for some food. Let's try looking around the area. Nee, sie ist scheinbar noch da drin. Ja, sie liegt doch da. Und irgend so ein creepy kleines Dendrowesen geht zu ihr hin.
Was ist das, Alter? Ja, so what the fuck? Was passiert jetzt? Warum wurde das Bild so verschwommen? Hat er uns jetzt gerade ohnmächtig geprügelt oder was? So ein kleines Mini-Ding. Hat das oder nicht? The hell? There you are. Hi, Paisha. Are you alright? So hungry. There's no way we can get her to eat in her current condition. Huh? Wait. What? Ja, dieser kleine... Ich glaube, dieser Kleine hat das gemacht. Diese kleine Pflanzending. How things out here end up looking like... What happened? And where are we? Really? Oh. What the hell? Wir sind auf einmal in einem ganz anderen Ort gefühlt. Wir werden auch nicht mehr hier angezeigt, sag ich mal. Auf der Map. Wo zur Hölle sind wir hier? Tor der Wiedergeburt. Was ist in einer Art Dungeon? This place is huge. Ich glaube, wir sind wohl in so einer Art Dungeon. There's something off about that cave. Let's think of a way to get over there and have a closer look. Who knows? Es hält nur sehr kurz an, die Dendro-Fähigkeit. Das finde ich so ein bisschen belastend. Also die Fähigkeit ist an sich sehr stark, aber die hält halt super kurz nur an. Das ist so ein bisschen das Problem. Hüpfpilz in der Sphäre. In Sumerus Sphären sind manchmal diese Hüpfpilze anzutreffen aus unerklärten und gehören diese Pilze jedoch nicht zu den Trilakshana-Kreaturen. Da kommen wir nicht weiter, oder? Bei dem Ding. Ich denke mal nicht. Deswegen gehen wir weiter nach oben. Was geht auf der Platte ab? Die bringt dann irgendwie weiter nach oben. Vielleicht muss ich hier weitergehen einfach, oder? Ist da oben noch was? Rein theoretisch ja. Deswegen schauen wir mal hoch. Ah, da ist noch eine Truhe. Finden wir da hinten vielleicht auch noch eine Truhe. Boy, warum kannst du da nicht... Oh. Die Wand kann er auch nicht klar... Oh mein Gott. Der Dude. Oh boy, Alter. Der Typ ist actually am Trollen. Wir müssen warten, bis das runterfährt und dann müssen wir hoch. Oh mein Gott, er rutscht sogar von dem Ding ab, Alter. What the hell? Traveler, wie lost bist du eigentlich? Yes. Er ist sehr lost. Ich werde erstmal Genshin zocken. Ja, dann gönn dir auch Genshin. Dann zocken wir es gleichzeitig. Du bist zwar schon 1000-mal weiter wie ich, aber ja, YOLO. Der Urbernstein in der Sphäre.
Manchmal sind Urbernsteine der Pfad, den diese Bernsteine versiegelt haben, in den Sphären, um Sumeru zu treffen. Was, 3? Okay. Hier ist dann dieser Pfad, der versperrt ist, okay. Die anderen finden wir aber wahrscheinlich erst dort, wo es, sag ich mal, weitergeht, sage ich jetzt mal. Also, nein, nicht hier. Doch. Doch, hier. Wahrscheinlich müssen wir die finden. Wirklich. What? Was? Was war das denn jetzt? Warum sieht dieser Raum... Ich wollte gerade sagen, das ist doch Inazuma. Warum sind wir in Inazuma gerade? What happened just now? Why'd everything around us suddenly change? Warum sind wir in Inazuma? Why? Hä? The hell? Warum waren wir jetzt kurzzeitig in Inazuma? Was war der Grund dafür? Gab es dafür irgendeinen Grund, warum wir kurzzeitig in Inazuma waren? No! Warum ist denn jetzt der Charakter weitergerannt? Ich habe nicht mal gedrückt. Danke, Spiel. Oh mein Gott, der Charakter macht mich langsam echt fertig. FN Traveler. Stimmt, da sind wir noch nicht lang gerannt. Landen wir jetzt wieder in so einem abstrusen Raum? Wahrscheinlich, oder? Nee, doch nicht. Diesmal sind wir in einem ganz normalen Kampfgebiet. In Flammen, ihr steht alle in Flammen. Ich auch, goddammit. Ne, ich stehe nicht in Flammen, alles gut. Gibt also sozusagen eine Art neues Symbol mit in Flammen. Einfach alle wegjoinken. Mit Raiden Ult geht das easy klar. Wie ihr zumindest gesehen habt gerade. Aber dieses Dendro-Zeug macht schon echt viel Schaden, Mann. Also wie viel Schaden wir hier teilweise nehmen, ist schon echt unnormal. Hat Yaemiko, was bruh? Hat Yaemiko erwähnt, dass Gott der Weisheit gesagt hat? Ah, weiß ich gar nicht mehr, kann sein. Nein, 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 ich wollte noch die Truhe einsammeln. Was machst du? Spiel! Nein, ich wollte doch die Truhe noch einsammeln. Warum, Spiel? Warum tust du mir das an? Oh, ich wollte doch die Truhe noch einsammeln. Will dieses Spiel mich verkackeiern? Da nimmt man ganz schön viel Schaden, glaube ich, in diesen Stellen. Oh nein, hier ist so eine Frucht. Oh, jetzt nehmen wir wieder viel Schaden. Aua. So. Darf ich dann nochmal den Weg lang gehen, weil die Truhe... Oh, das ist doch dumpf. Weil ich die Truhe vermaledeit habe. Wie so ein Tollpatsch. Aber warum waren wir jetzt gerade kurzzeitig in so einem Inazuma-Dungeon? Das hat mich halt gerade richtig verwirrt, Mann.
Können wir nochmal die coole epische Reise machen. Das wirkt schon cool, tatsächlich so zu reisen. Mit diesem kleinen grünen Navi-Verschnitt. Das Reisen ist cool. Es hat echt was Schönes. Gehen wir hier hoch. Heilen uns einmal, weil wir ziemlich viel kassiert haben durch dieses Feld. Let's go. Weiter geht's. Oh no. Oh, wir landen wieder in... wir landen wieder in Inazuma, Fragezeichen. Ja. Warum landen wir in Inazuma? What in Tibet is going on here? This place is getting weirder by the minute. Das ist einfach freaking Inazuma, wo wir hier sind. What's the matter? You don't look so good. Warum reden die da drüber nicht? Man sieht es doch schon längst, dass das Inazuma ist. Wir hatten schon mal Dungeons, die auch genauso ausgesehen haben. Wie geht's weiter? Doch nicht. Was soll ich denn dann machen hier drin? Ach so, ich muss die beiden so machen, dass die aneinander sind. Okay, verstehe. Toll, es geht ja mit einer kaputten Kamera sehr gut. Ja, ich hab's doch schon gesehen. Muss ich die Kamera hier so drehen? Während ich hier stehe. So. Untersuche den Korridor auf der anderen Seite. Was? Junge, what? Jetzt ist es auf einmal nur ein Bild? What the hell? Dieser ganze Dungeon verwirrt mich mal übel. Nulli lacht natürlich erstmal. Und jetzt sind wir wieder draußen, oder wie? Warum? Warum landen wir immer in diesem komischen Dungeon? Von Inazuma vor allem. Wir werden geheiligt. Wir werden geheilt. Vom Heiligen. Das ist lustig. Okay, jetzt sind wir oben. Alles chillig. What? Was passiert? Ah, boy. So einer. Merkwürdiger Ort, böse Pläne, das geht euch gar nichts an. Müssen wir ihn jetzt wuppen? Wir müssen ihn wuppen, okay. Super Wachs, Zuwachs. Boah, das okay, das macht actually guten Damage eigentlich, dieses Super Zuwachs. Das ist also Elektro und Pflanze zusammen sind actually eine coole Kombo, Mann. Muss man lassen. Warum nimmt sein Schild gerade gar keinen Schaden? Er müsste doch sein Schild Schaden nehmen, ja, wollte gerade sagen. Why can't we beat this guy? Oh, Paimon doesn't get it. We faced others like him before. What's wrong this time? Traveler, though you may have managed to avert countless crises before, your good fortune was bound to end sooner or later. It's time you realize how weak and powerless you really are. Your
sister. Oh, pitiful traveler. Are you really so ignorant? Her Highness has long since forsaken you. Your meager existence in her eyes, the bonds of love and family which drive you to find your sibling are utterly gone. Your journey is meaningless. But don't you fret now. Today will be your last. What? What the hell? Okay, Ladezeit mal Fische sind immer wieder genial. Wir lieben's. What do we do? We haven't seen Hypatia anywhere out here. Oh, there she is! Quick, let's see how she's doing. Ah, so sweet. Well, the good news is that she's still conscious. Hey, why'd you drop her food on the floor like that? Are you okay? That's really not like you. Anyways, we can talk about this later. We better make sure she's alright first. Wait a sec. Look at all this fruit lying around her. We can put that to good use. Who is there? Tainari, is that you? Huh? It's okay. You can relax, Hypatia. Tainari sent us here to bring you some food and water. Here, we have a letter that he asked. I see. So, you're friends of Tainari. I apologize for all the trouble I've caused you. I'm grateful that you came so quickly to save me. You even brought all this fruit. Well, actually, we didn't bring the fruit. It was already here when we arrived. We were kind of wondering about that, actually. When we found you here, there was all this fruit lying around and even some juice dripping from your lips. Oh, really? I seem to understand now. All the fruit was likely from my... Dein Nachbar. Your neighbor? You mean there's someone else living nearby? Oh? So you're able to see them too? Naja. Der Kleine, der uns in die andere Dimension katapultiert hat. Second traveler, you say that before we arrived, you saw some mysterious creature and... No, I actually do believe what the traveler is saying. I myself had a similar experience once before. You needn't worry. They mean you no harm. They only dragged you into the dream. So, Hypatia, just what kind of creature... I'm not sure what it's called, to be honest. But I do know that they have some sort of deeper connection with the Dendro Archon.
I know this because the first time I saw them was also the exact day my consciousness was able to form a connection with Earth. Even after I opened my eyes and stopped meditating, my heart was still pounding, and my mind was racing with all the knowledge that... And at that very moment, I suddenly noticed a small figure at the opening of the cave. In my curiosity, I began to walk over to the creature. They must have already been used to me living in the cave, because they didn't seem to mind. It wasn't until I crouched down next to them that they suddenly realized that I could see them. Die erinnern mich irgendwie so ein bisschen an diese von Breath of the Wild, diese kleinen Teile. Die Crocs. Oh, And then I had a dream. By the time I came to, they were nowhere to be seen. Ja, das ist uns I auch so was passiert. convinced they'd never show up again. But sure enough, I saw them nearby. I feel like they aren't as afraid of me as the first time I approached them. But I never would have expected them to save me. Yes, no doubt about that. By the way, Tainari mentioned in his letter that you had questions for me. Sorry about that. Sounds like just drinking juice still isn't quite enough. well, if somebody hadn't dropped the food earlier. Anyway, alright, we're up, traveler. Today's menu will... Sounds good. I've never tried any dishes from other nations before. I certainly look forward to it. Okay, machen wir. Machen wir etwas zu essen. All done! Let's use the empty box that Tainari gave us since we already washed it. Oh, it smells amazing! Vom Reisenden zubereitetes Essen, wie das klingt. Ah, ich kann ihre Äpfel nicht joinken, schade. Are you already finished cooking? Smells delectable. Da steht er dabei, vom Reisen zu bereiten. In der Büchse befinden sich süß mariniertes Hühnchen und Rettichsuppe. Nein. Even though everything you mentioned was in Tainari's letter, it's still hard to believe you were able to connect with Irminsul. It took me nearly 3 years before I could do so. And everyone at the academia even Und wir sind wieder mal die Easy Snackerinos. You know that some researchers spent their entire lives without ever successfully connecting. So why does this incense allow people to connect to Irminsul? The ingredients used to make spirit-born ale primarily consist of plants created by Greater Lord Rukkhadevata. These special ingredients are conducive to heightening our senses to the Dendro Archon's power. Since the root of the Dendro Archon's power lies within Irminsul, we can occasionally tap into her powers to peer into the depths of the... Naturally, anyone who can establish a connection with Irminsul in their first ever attempt must be a... Makes sense. But Paimon's got a question. That was primarily due to his body's unique constitution. Stimulated by the incense, he could perceive the Dendro Archon's power and experience the sensory over... Taking in any sense similar to the ingredients of Spirit-born Ale would cause adverse effects. Not to worry, though. It appears you've already fully recovered. Technically, your body should still be sensitive to the powers of the Dendro Archon. But unless you're using intentional meditation... Well, that's a relief. Alles gut. I must admit, I am quite envious of your abilities. Even if it meant suffering from pounding headaches for the rest of my life, I'd consider it worthwhile so long as I could connect with Irminsul at will. Whoa, you're really serious about this whole thing. I am a researcher after all. As a member of the Ritaoist Darshan at the Academia, my main area of research is the stars and their connection to the fate of living beings. Ich will nicht wieder in einen Traum fallen. But there is still so much we don't know, especially, which is why I must turn to the all-knowing Irminsul for answers. If only my perception wasn't so limited.
Unfortunately, I cannot guarantee that my every attempt to attune with Irminsul. I am currently in the stage of training known as Satyavada life. Many researchers in Sumeru have lost their minds while seeking to attune with Irminsul. Sages have said that Irminsul contains divine knowledge, and touching such knowledge without the proper preparations and abilities will only lead to... That's why we meditate alone. We need to ensure that our minds will be calm while minimizing the possibility of involvement. Whoa! So knowledge from Irminsul can be super dangerous! Of course I do. Especially during nights that are pitch black with no moonlight. However, I've been feeling better as of late. I believe that being able to Sie hat ihn die ganze Zeit is a sort bemerkt, of okay? blessing from the Dendro Archon. But what's strangest of all is that they're clearly an envoy of the god of wisdom herself. And they have the curious power to make people dream. What's so strange about that? It doesn't sound so out of place for a divine being, does it? Well, it's strange because nearly nobody in Sumeru can ever dream. Huh. Is that true? Yes, well, to an extent. Only children can dream in Sumeru. Adults, however, never do. The sages say that wisdom implies rationality, but yes, if one struggles with anxieties, those emotions could influence their dreams. The fact that the people of Sumeru do not have dreams is seen as a blessing by the sages. They believe that Greater Lord Rukadev... I was born into a family of scholars in Sumeru City. Ever since I studied hard, enrolled as a student in the academia, and went on to become a But then, on the day I scared the little Aranara, I suddenly saw a dream again. It was incredible. Though I don't exactly remember what I saw, I clearly recall the feeling. Back then, I was foolish and ignorant as any youth would be. Just be sure not to speak of this if you travel to Sumeru City. They'll look at you as if you've lost your mind. So, do you have any thoughts about the things he saw when he connected with Irminsul? Sorry, I'm afraid I don't have any answers as of now. All I... World, forget me. If only I could ascend past Satyavada life and begin Paripurna life. If you two are ever in the area again, please be sure to come and see me. There's no need to be thanking me. You two are my saviors. Besides, I'm already looking forward to tasting some more. Uff, ich mag unser Essen sehr gern. Now that we know Hypatia is alright and had the chance to ask her some questions... Ja, sie ist safe. Wir haben wieder dir einen Gefallen getan, Mr. Tainari. Oh Gott. No, ich wusste nicht, dass es so tief hier geht. Da ist auf jeden Fall ein Seilpunkt, den wir nehmen. Let's go! Boah, diese Lags, die teilweise entstehen können hier. Die sind schon übertrieben manchmal. Tainari. Refusing to join is tantamount to burying your head in the sand. I understand that you're a forest watcher and that it's your duty to combat the effects of withering zones. But isn't it evident that such work is not allowed? As Sage Kage clearly stated, your presence and guidance in Sumeru City is pivotal in finding a cure for Irminsul. How could you possibly refuse? Keep your emotions in check, Ghulam. Let's at least listen to Tainari's reason for declining. We're here to invite him to the academia. Sage Kage, I am truly honored that you came here in person. But I'm afraid I must still decline your I am merely a forest watcher. How could the great minds of the Haravatat have any need of someone like me?
Well, it turns out that your refusal letter had some implications on your master's reputation. He is a renowned sage of the Immorta. I see. Huh. And I figured that given his temper, he would come here and berate me personally. Tighnari, your master is an integral part of this effort, and now he requires your assistance. And what exactly does my master need of me, Sage Kaje? You'll know once you've arrived in Sumeru City, that is. And how long will I be required to stay? There's no definite. Do you mean to tell me that despite coming all the way here to Gandharvaville, you still can't answer the question? If that's the case, then I'm afraid I cannot give you— Tighnari, but you... So be it. Come, Gulam, we're leaving. Sie alle sich gar nicht wundern, Paimon so zu sehen. Zum ersten Mal, weil sie sieht ja nicht nach einem normalen Menschen oder Wesen aus. It's nothing. Some people from the academia wanted me to go to Sumeru City to assist them with a project, but I had to refuse. But all that can wait. How did things go with Hypatia? It was quite the eventful trip, but the main thing is that she's... Very good. Now that the traveler has made a full recovery, there shouldn't be any reason for you to tarry here longer. That's right! We want to meet Lesser Lord Kusanali and ask her for advice. Sorry, I'm afraid I don't have any advice for you there. Well, do you at least know anyone? Let me think. My trips to How about this? I'll write you a letter of introduction that you can give to a researcher I know. He's from the Immorta Darshan and is adept at... Also, when you enter Sumeru City, you'll probably end up receiving something like this item here. I'm not... Oh? What is it? It's called an Akasha Terminal. It's a tool Das ist die produced by Akademie the aus dem Vermächtnis der höheren It Herren hergestellt utilizes hat. the legacy of Greater Lord Rukadevata. Oh lol. Some say that, needless to say, this device and its usage fall under the Academia's expertise. So I'll leave it to them to show you how to use it. Great! Next up, Sumeru City! Oh, that's right! Tighnari, we have something important to say to Kale before we leave. Yes, she's doing much better. After being confined to her bed all this time, I thought a little walk would do her some good. Last I saw, she knew you two would be leaving soon, so she must have wanted to see you off. Thanks, Tighnari. All right, let's... Farewell, and good luck to you both. Danke, danke. Und nun verabschieden wir uns von Frau Berührungsangst. Bye bye. Auch wenn wir keine Umarmung kriegen werden zur Verabschiedung wahrscheinlich. Weil I've been Berührungsangst. waiting for you two. Never mind. I guess I should just wish you two a safe and successful journey. Thanks for waiting here just to see us off, Kale. We're headed to Sumeru City. Don't worry about me. I can take care of myself. My condition won't be getting in the way of my duties. I want to be a forest ranger after all. It's up to me and the others to protect the rainforest here. And, I'm sorry. I should have told you both about my condition when we first met. But I guess now I understand that the most important thing is for friends to be genuine with one another. There's no need to apologize, Kale. We should be thanking you for trusting us enough to be... We're probably still gonna worry about your condition, but that's because... Thank you. That means a lot. Before you leave... Oh? What? It's my recipe for pita pockets. I told you that I'd give you a copy, remember? My handwriting is a little, messy. Yay! Thanks, Kale. Now we can eat. I hope that whenever you eat them, you'll both remember your time here in Gandharvaville. Well then, I, trainee Forest Ranger Kale, bid you both farewell. Please visit Gandharvaville again. The Rangers will always be ready to assist you here. Dankeschön.
Sehr freundlich. Geh nach Sumeru. Ist jetzt unsere... Wait. Da oben drin ist, glaube ich, das Ding, ne? Holy smokes, wie kommen wir da hoch? Da oben wird dieser Ding dran sein, der Dendroculus. Bin ich mir ziemlich sicher. Nur wie kommen wir da hoch? Wir müssen irgendwie an diesen Baum rankommen. Die Frage ist nur, wie kommen wir an diesen Baum ran? Das ist gar nicht so leicht. Auch eine andere Perspektive. Hier soll es ganz gut gehen können. Auf den Baum. Nein, ich wollte nicht den rechten Stick berühren. Oh, auf den Baum, sagte ich. Und auf zum Dendroculus. Oh, und eine Truhe. Jetzt auf zum Dendroculus. Jo, das war knapp. Okay, jetzt auf nach Sumeru. Auf geht's nach Sumeru. Nein, diese Gegner will ich nicht sehen. Wir wollen schließlich nach Sumeru. Das da hinten ist probably Sumeru. Und ich sehe schon, ich werde off-stream, ich sag off-stream jetzt einfach mal, off-screen sagt man, wie auch immer, off-stream, einiges hier noch zu erkunden haben. Einige Truhen, einige Dendroculusse, die 100% komplettieren halt, ne, genau. Der typische Completionist Pain. Nice. Immer wieder schön, sowas freizulegen. Ja, eigentlich kommen wir hier mit Dingen auch ganz gut klar. Mit Feuer können wir alles burn to the ground im Prinzip. What do we have here? Fire ist ziemlich overpowered, sag ich mal, in Sumeru wahrscheinlich. Ich glaube halt einfach, dass wir hier schon voll in der Nähe sind von Sumeru. Wenn es nicht immer so Ewigkeiten laden würde. Das hier ist dann schon Sumerus Haupt-CD, oder? Das heißt, hier haben wir Gandera oder so und hier haben wir schon Sumeru, ja. Crazy, Sumerus Haupt-CD ist halt echt nicht weit weg von dem Rest. Hier hinten gibt es halt noch super viele Sachen zu erkunden. Aber Sumerus Hauptstadt ist nicht weit weg gewesen. Wir sind in der Hauptstadt von Sumeru. Let's go! One moment, please, you two. It appears this is your first time visiting Sumeru City. Yes, sir. Oh, yeah, that's right. But Because there's currently no information on either of you in the Akasha. Weil es in Akasha noch keine Informationen über euch gibt, Leute. But no need to worry, that won't prevent you from entering the city. In fact, the Academia conveniently provides each... Perhaps you two have heard of the Akasha before. It's our beloved Greater Lord
Rukkhadevata's lasting legacy. After centuries of tireless research on the Akasha, the Academia created one of its most As long as you are within Sumeru's borders, you may use an Akasha terminal to connect directly to the Akasha and access any knowledge you need. I should mention that due to technical limitations, the operation of Akasha terminals will be much smoother and more effective in large cities such as Sumeru City and Port Orm. Oh, so this is the thing that Tainari was telling us about. It sounds pretty. You two are quite fortunate. Until recently, it was standard practice to only issue Akasha terminals to outlanders who spent an extended amount of time in Here are your Akasha terminals. Please handle them with care. It kinda looks like a leaf. To activate it, simply hold it in your hand and say the following phrase to yourself. May the mighty... Oh, says this little doodad lets you access knowledge. Maybe we can use it to find... May the mighty God bless us with their voice of wisdom. Lol. What the fuck? Sogar sie kriegt auch eins. Whoa. Just now, something clicked, and Paimon suddenly knew how to use Lol, jeder hat so datengenaue Kadern, das ist ziemlich cool. Sehr richtig futuristisch, Alter. That is the power of the Akasha. And with that, let me officially welcome you both to Sumeru City. May the wisdom of the Dendro Archon always be your guide. Okay, now that we're in, we can check the Akasha about Lesser Lord... 500 years ago, the sages found a newly born deity from within some scorched ruins. The deity now resides in the sanctuary of... Okay, next, let's concentrate on asking how to meet her. Paimon doesn't... Oh, come on! Focusing on this question feels like when you have something you're trying to remember... Paimon's brain is exhausted. Oh, smart idea! But what are you going to ask it? Warum Akasha die Frage nicht beantwortet hat. Sag. You too? Über die höhere Herren Rukkhadevata nachdenken. Uh-oh. Paimon's getting all teary-eyed all of a sudden. No. Huh. Could it be because we're Outlanders and we've only just arrived at... Well, seems no matter which way we try, we can't find anything that'll lead us to Lesser Lord Kusanali. He's from Sumeru and even has a position in the Academia. Let's see. Ganz so leicht geht's wohl für uns nicht. Ach, nur der Traveler hat jetzt dieses Teil da an der Seite. Alle anderen Charakter nicht. Ist das jetzt auch im Menü so? Ne, im Menü nicht. Stimme. About those books in the restricted section that Lisa mentioned. Have you ever wondered what sort of books? Yo, wie viel der da hat, ist richtig übertrieben. Perhaps it contains books not suitable for children. Huh? Here! Scatter! Propagate! Propagate! Scatter! Propagate! Disappear! Go with the wind! Quake! To dust! Thunderclap!
bellowing thunder! Sa! Germinate! Spring forth! Let me at him! Was Verbündeter hat niedrige LP? What? Look out! Wait, what? Hat es jeder Charakter jetzt mit diesem Verbündeter hat wenig LP? Ja, lol. Fall back and await my orders. Step aside. What the hell? Seit wann gibt's denn das, Alter? Please, step back. Excuse me. Plan first, then execute. What the hell? Ich wusste gar nicht, dass es sowas gibt. Das haben sie neu hinzugefügt mit diesem Verbündeter. I come to help. Never fear, join me as here. Wow, okay. Propagate! Overshoot this month's budget. Das ist lustig. Hello, are you Rohawi? Yes, that's me. Can I help you? Great. You see, Tainari sent. What? Tainari? Please, there's no need to say anything, really. Sure, I admit that the article I published last month wasn't my best work, and maybe the data didn't produce the most convincing results. Denkt, wir meinen das Ding. Wir meinen irgendwas wegen was Stressigen, dabei wollen wir eigentlich nur von ihm was haben. Here, this is a letter from Tainari. Oh, let me see. Oh, ooh, what a relief. Seems even Tainari acknowledges my innate ability for procuring information. We want to meet with Lesser Lord Kusanali. You mean you want to meet the Dendro Archon herself? This isn't exactly my area of expertise, but let me see what I can find in the... Sorry, the Akasha didn't respond to my query. What? You too? But what about your abilities for getting information and all that? Well, as I said, this isn't my area of expertise. I am but a lowly researcher, so the Akasha doesn't see a need for me to know more about the Dendro Archon. All I know is that ever since Lesser Lord Kusanali returned to Sumeru, she's never left the Sanctuary of Sorasthana or made a public appearance. Genau, we raiden. Huh. Didn't expect her to be such a mysterious. The Dendro Archon is somewhat of a recluse. Perhaps she just doesn't want to entertain visitors, which would explain the lack of information in the Akasha. But then what? No need to worry just yet. I'm only hypothesizing here. And besides, you two should consider the bright side of things. Not being able to see Lesser Lord Kusanali may not be a bad... In this world, there will always be information you cannot obtain from the Akasha, and things you can never accomplish. Knowing when to yield is a form of wisdom. Take me, for example. It's a miracle if my brain cells can spit out one paper every 3 years. But Tainari? It's like I can publish 3 papers in just a single year. Okay. Thanks for your advice. Don't mention it. If you two ever want information about things like who's been promoted within the academia or relations between the 6 great sages, come find me. Okay. Hey, come on. This is a survival skill at the... Oh, Paimon's expectations were pretty low, but this is so low, it's like digging holes in the... So what do we do now? Even if we want to talk to someone, we don't... Huh? Like who? Add Astra Abyssosk. Zu den Sternen und Abgründen. Oh, you're right! Catherine! The Adventurers Guild... All the cumbersome tests. Ad Astra Abyssosk. Welcome to the Adventurers Guild. Ad Astra Abyssosk. Hello, Traveler and Paimon. Catherine, we need your help with something. Understood. The Adventurers Guild is always ready to serve you. With what do you require assistance? We want to meet with Lesser Lord Kusanali. Do you know a way we can do that? You two wish to meet with Sumeru's Archon. Understood.
Please wait. I apologize, but I am unable to call up any relevant information in the Akasha. I'm also unable to locate any pertinent information in my personal memory. Catherine hat uns enttäuscht. Another dead end. Well, if Catherine can't help... Please do not worry. I may know of someone who can help you two. In Sumeru, the Adventurers Guild does not serve as the vanguard of information. Rather, there are numerous active mercenary groups collectively known as the Aram. They take on various contracts and work all across Sumeru, so they naturally accrue intelligence. An Aramite brigade called the Corps of 30 is in charge of Sumeru City's defenses. Not only are they the oldest brigade, but they are responsible for managing and coordinating the affairs of all other mercenary brigades. Paimons Blick ist so geil. Corps of 30? What a weird name. Supposedly, they are named as such because their ranks numbered 30 at their inception. Asfand, an advisor with the Corps of 30, maintains good relations with the Adventurers Guild. Though he's already retired, he and his words carry great weight within mercenary circles. If you'd like to get in contact with him, you can find him at the Corps of 30's headquarters, the Citadel of Rexar. You're welcome. I wish you two the best of luck. We look forward to your exploits in Sumeru. Das ist lustig, wie Sumeru einfach Sumeru genannt wird. Add as try Besaß. Jetzt haben wir natürlich Sumeru auch noch. Als eine Stelle. Müssen wir natürlich schauen, inwiefern wir uns das jetzt das ändern werden, unsere Suchtrupps. Weil wir jetzt Sumeru haben. Hello there. Welcome. The Adventurers Guild told me to expect you two. It's nice to meet you, Asfand. We'd like to ask you about... Also wenn wir den jetzt auch nicht fragen können, dann frage ich mich schon irgendwo. I see. So, Catherine's the one who sent... Ha! It's true that the Aramites' network is vast, but even I can't help you meet the Dendro Archon. Oh mein Gott. Die helfen uns alle nicht. Wait, seriously? That's it? Afraid so. The Aramites aren't terribly religious, so we don't know much about divinities. As far as we originally came from the desert. The gods there died off long ago. Since those days, we've used our own two hands to carve out a... It isn't just us, though. If you ask me, I think most in Sumeru aren't interested in Lesser Lord Kusanali. Oh? Why is that? Just take the Academia, for example. They're the ones who truly rule Sumeru. Although they believe in gods, most of them only care for them. In their eyes, she was the one who founded Sumeru and gifted us with the Akasha. Lesser Lord Kusanali just happened to inherit her. Also Kusanali scheint ja mal nicht wirklich beliebt hier zu sein. Because of the Academia's influence, most citizens are more familiar with Greater Lord Rukkhadevada. Not to mention that Lesser Lord Kusanali never makes an appearance, and the Academia never announces anything about her. As far... Really? Aw. After hearing all of that, Paimon sort of feels bad for Lesser Lord Kusanali. Ha! But who knows? We're all just guessing when it comes down. Alright. Ja, Kusanali ist auf jeden Fall nicht so wirklich beliebt bei den Leuten. No problem. Always happy to help out the Adventurers Guild. Nach dem Verlassen der Halle. Ja, okay, aber wahrscheinlich hat uns niemand eine Antwort geben können.
Ich glaube nicht, dass irgendein random Passant uns die Antwort auf Sumeru gibt. Auf die Sumeru, sag ich schon, auf die Kusanali. Keiner mag sie wirklich, scheinbar. Baxis, was geht? Danke für den Like, Baxis. We've been asking for information non-stop ever since we got to Sumeru. But the harder we try, the more helpless everything seems. Isn't there at least one person in this entire city who cares about Lesser Lord Kusanali? Keiner interessiert sich für Kusanali. Oh, you two are interested in Lesser Lord Kusanali? Ey, wir haben ihn gefunden. From the sound of it, you two are Outlanders who recently arrived here. Let's go. Been asking around for information on Ah, das ist gerade Pause, Vex ist nice. Oh, I'm sorry. Und das ist ziemlich spät Pause. Wenn du um 14 Uhr oder so, sag ich mal, arbeiten musstest, dann hast du 5 Stunden ohne Pause gearbeitet. Das ist schon krass. Whoa, really? Then do you know how we can meet with her? I'm afraid I can't help you with that. But your conversation earlier did happen to remind me of a legend about the Dendro Archon. Sure, it goes like this. Long, long ago, there was a man who heard a prophecy. It predicted that a great calamity was about to befall him. Panicked by what he heard, the man sought out the Dendro Archon in hopes that she would bless him with the wisdom to help him escape his predicament. The man journeyed across deserts and through rainforests and experienced tribulations of every kind. However, he still couldn't find any trace of the Dendro Archon. In despair, he thought, alas, the Archon has abandoned me. He then had no choice but to sorrowfully resign to his fate. Du darfst echt 6 Stunden ohne Pause arbeiten. God damn. Ist das nicht zu belastend für dich? 6 Stunden ohne eine Pause. To his own surprise, the man felt somehow emboldened by the trials of his journey. At that moment, a bird perched upon his shoulder. This bird was, in fact, an avatar of the Dendro Archon. Oh, Archon Seeker, do you now understand? She and her wisdom have long been found by you. Along your journey, we were in every flower and blade of grass, every ray of sparkling sun, and every breath of dancing wind. So long as you continue to think and ponder, we'll be wherever you go. Yeah, thanks for the story! Paimon feels all warm. In a way. It seems like this story is also one of the Dendro Archon's avatars. Dunyarzad, since you worship Lesser Lord Kusanali, can you tell us anything else about her? Of course. So did you... I'm terribly sorry, but it seems something's come up now. Let's chat another day. The hell? Was? Hey, wait! What the heck just happened? It looks like they're searching for someone. Dunyarzad was acting this stinks! We finally managed to find a lead about... Let's see if we can get rid of them. Then we can get... Hey, have you two seen a brown-haired girl wearing a purple top and a long blue dress? We're looking for her. Did she have bandages wrapped around her wrist? Yes, that's her. Did you see which direction? Yeah, she went that way. Quick, after her! Es geht, aktuell läuft es so gut, von daher habe ich nicht so Stress. That should keep him busy for a while. Let's hurry and find Dunyarzad. Ist trotzdem schon krass, ja. So, wir haben die weggelockt, alles gut. Das ist so eine Art, wie soll ich sagen, das kann man sogar ähnlich wie bei Xenoblade 3 vergleichen. Die können da mit so Daten einfach übelst viele einsehen. Die können da so eine Art, indirekt so eine Art Brille vor sich aufrufen und dann können sie halt so voll viele Daten einsehen. Das ist richtig crazy. Das Krieg hat man in der Stadt hier bekommen von Sumeru. Really? Thank you so much. Unfortunately, I believe there's still more of them out there looking for me. Uh-oh, looks like there are some coming this way. Huh? More of them? Then what are we standing?
No, wait, my body isn't in the best shape. It's difficult for me to run. Okay, sounds good. There's a tavern on the other side of the port we can go to. They probably wouldn't expect. All right, let's move out. Stay behind us. We'll keep an eye out for it. Ah, ein Teleporterpunkt. Gut, dann gehen wir in die Taverne. Jetzt sehen wir wahrscheinlich Venti, Alter. Der besäuft sich. We made it. Oh, they shouldn't be able to find us now. Wait, stand down, Dia. Was ist denn das? Der Blick. Oh. My lady, who are these two? They're travelers that I met on the street just a moment ago. They happened to notice that you were all searching for me, so they helped me hide. I see. In that case, you two should scram. There's nothing here for you. Wait a sec. Who the heck are you? And why are you shooing us away? I'm Miss Dunyarzad's bodyguard. Lol, noch ein Like, danke, wer auch immer das war. Home safe and sound. My lady, let's get going. You've been gone for so long that your parents are worrying themselves sick. And if I refuse to go with you? It'd be easier for the both of us if you cooperated. But if you insist on not going, then I'll have to carry you like a... Hey! Dunyarzad already said she doesn't want to go back. Stay out of this. You don't understand the situation. Ah, die ist Feuer. Sorry, my lady. Even though I'm your bodyguard, your parents are my employers. I have to answer to them. How much? Wait, what? Wait, what? How much more do I have to pay you to become your employer? So you never listen to my parents ever again. Double? A triple? Give me some time. My lady, this isn't about Mora. I don't know what you think of us Eremites, but let me say this. I like Mora, but I'll never go against my principles. That's why I'm here looking for you. Sure, it's an order from my employer, but my and knowing your health, carelessly running around like this is gonna hurt Sie hat coole Sachen an, muss man For the sake lassen. of those who love you, don't be No, you're wrong. I'm aware of my limits, and I know what I'm doing. Honestly, the only people being stubborn right now are my parents. And I know perfectly well that it makes no difference if I'm at home or not. They still won't accept reality. And every time I bring this up, they just change the subject. Dia, you've been living with us a long time already. This should be old news. Dia, I know it hasn't been easy for Mother and Father, and I'm grateful for everything they've done for me. But there's someone else in this world I'm also grateful to, because she saved me. The love I have for her is the same I have for my parents. This is my life and my last chance. So I want to do something meaningful. My lady, are you sure what you're doing now? Yes, I'm sure. At least, it is to me. Fine, I won't ask you to return home anymore. But let me make something very clear. I'm only doing this because I respect your determination. Thank you, Dia. Sorry for being so rude just now. Don't worry about it, my lady. I did say that I like Mora. Besides, that's our Today's little excursion caused such a ruckus that every single bodyguard at the estate was deployed. It wouldn't be easy to hide things. Since this definitely won't be your last escapade, here's a little tip. You should at least make it look like your room and things are still in order when you leave. So, I'll let you hire me, my lady. This way, everyone wins. As for the pay, let's say half of what your father pays me. We can settle the bill when we return to the... Okay, deal. Yay! Looks like they've reached an understanding.
I'm fine, really. My lady, stop trying to look tough. We're already in a tavern, so let's rest up and grab some grub. I'm sorry for worrying you two. If you don't mind, I'd like for you to join us. Sure! After you rest up, we want to hear more about Lesser Lord Kusanali. Klar. Da habe ich ja noch einiges vor mir. Ja, hast du wirklich. Sumeru ist schon relativ groß. Aber es ist noch nicht mal alles, glaube ich, von Sumeru aufgedeckt. Das kommt erst noch mit der Zeit, dann denke ich. Word on the street is that you're a bodyguard for the Homayani family now. Don't you find that kind of work boring? Nah, you get used to it. How about a menu over here? You got it, huh? Isn't this little Miss Homayani herself? We don't get to serve personages like you very often. Thank you, sir, but there's no need. I don't have a lot of Mora on me, and I really ought to save as much as I can. But please bring these two the best food you have. They're my new friends, so I want to be a good host for them. Nice. Wait, we're paying for ourselves now? Aw, Paimon kinda wanted to try some... How about our coconut charcoal cakes? They're our signature snack, and they run cheap. Look, other customers over there are eating. They look kind of burnt and dry. Paimon will pass. Paimon kann beim Essen wählerisch sein, wie erstaunlich. Hey, come on! Paimon has personal preferences too. Dunyarzad, we asked a lot of people when we first arrived, and almost nobody was interested in Lesser Lord Kus. Well, remember when you asked me if I knew how to meet the Dendro Archon? Even though I don't know how, I think I've actually seen her before. Huh? Really? Yes, it was when I was a child. At the time, my illness had kept... I was stuck inside and couldn't make any friends, and my parents did their best to find treatments for me. But even then, the Akasha didn't have... My younger self no longer had any hopes or dreams. One flare-up was so bad that I was in a semi-conscious state for... Then one night, I woke up alone in my room. I was terrified. My body was paralyzed. Even if I cried, there was no sound. At that moment, an ethereal voice spoke in my mind. Dunyarzad, don't be scared. Lol. To cry. Paimon Food Mode. Ja. Don't be scared. You don't have to cry. Ja, ich weiß, Maxis. Wir können wahrscheinlich längere Zeit nicht die anderen Sachen, die wir spielen wollten, weiterspielen. How do I explain this? You might not be able to understand. Really? Of course. I know that you're scared of thunder, that you hate taking medicine every morning, and that you love counting the petals on your mom's skirt. Wow, you really do know everything. No. Dunyarzad, is there anything you want? Want? Not really. I can't go anywhere. Huh? But aren't you a child? All children have wishes. But can you make my illness go? Oh. I'm sorry. But I'm not powerful enough to... Then, can you be my friend? After that, the voice said, "Okay, I'll be your friend." Although my body was suffering during those days, that voice encouraged me and told me many wondrous things. Beyond my window was the flourishing Sumeru city. Beyond the city was a lush rainforest. And beyond that was the wall of Samiel, deserts, and all of Teyvat. Also es gibt doch eine Desert, eine Großvölker. Through that bout of illness, Ja gut, die Links sieht so aus, als ob sie aus der Wüste kommen I würde. told my mother about it, but she said that I must have been dreaming. But I know that that voice wasn't a figment of my imagination. Before that, I had never heard of Teyvat. Yes, for sure.
If it weren't for that voice, I would have never grown curious about the outside world. Nor would I have learned how to read. That voice sparked a desire for wisdom. It had to have been that. I've been hoping for a chance to repay her kindness. In fact, I was running around today to help prepare the Sub-Zero's festival for her. What's the Sub-Zero's festival? It's Lesser Lord Kusanali's birthday, which was the day that she was found by the sages. It's actually an old holiday that originally celebrated Greater Lord Rukkhadevata's birthday. When she passed away, the holiday eventually became a celebration of the Lesser Lord's birthday. I heard everyone was overjoyed when they welcomed her back to Sumeru. In those days, the festival was a huge deal. But because of the Academia's influence, people have gradually lost interest in the festival. The Academia actively participates in Sumeru's many holidays dedicated to Greater Lord Rukkhadevata. But when it comes to the Sub-Zero's festival, forget any funding. They practically act like it doesn't exist. Maybe they see Lesser Lord Kusanali's birth as confirmation of Greater Lord Rukkhadevata's death, so they're reluctant to celebrate it. Aww, but that's awful. It is. It's absolutely terrible. Sure, the Greater Lord founded Sumeru, but hasn't Lesser Lord Kusanali been the one quietly... Just remember that we're still out in public. Don't get too carried away now. I know that people over by the Grand Bazaar still hold the Sub-Zero's festival to this day. But I hadn't met any of them before. But recently, I made a friend there who also follows Lesser Lord Kusanali. I gave her my savings because I want her to throw a wonderful festival this year. That's the least I could do for Lesser Lord Kusanali. Hold on, my lady. Does this friend happen to be Nilou? The one who sends flowers to the... Yes, that's her. I saw her leaving the other day with a nervous look on her face. It seemed like she was hiding. Yes. Initially, I didn't have much Mora prepared, so I had Nilou sell one of my skirts. Wow. I've agreed with Nilou to meet up at the Grand Bazaar today, and see how things are coming along. Dia, would you accompany me? Sure. That's quite the trip, though. No, that would be too much. You might as well just accept the lift. If I let you walk, who knows how long it'll take us. And if anything happens to you, then I... But of course! Nilou will be thrilled to hear there are more people interested in Lesser Lord Kusanali. Gönnen wir uns teilweise natürlich. Oh, Fisch nehmen wir auf jeden Fall auch mit. Fischmangel ist immer da, genauso wie Krebsmangel. Ich würde gerne die Taverne verlassen. Da. Let's go! War allzu lang, welchen Stream jetzt nicht mehr machen. Wir werden jetzt, denke ich, noch Dinge besuchen, die dann am Ende, denke ich, das Spiel beenden. Und morgen werde ich dann wahrscheinlich, muss ich mal schauen, um welche Uhrzeit werde ich dann auf jeden Fall weitermachen. Ich werde halt auch offscreen noch jetzt auf jeden Fall Sachen, also Sumeru erkunden, aber die Story werde ich halt auf jeden Fall offscreen nicht weitermachen. Ich werde halt nur Map erkunden, Truhen suchen und so ein Zeug offscreen. Also keine Sorge. Meine Pause ist vorbei, ich muss wieder arbeiten. Bis später. Ja, bis später, Dexus. Vielleicht können wir ja später noch reden, außer du willst nicht. Musst du entscheiden. Yo, wie diese ganzen Texturen einfach nicht laden wollen. Das ist richtig Pain. Die PlayStation 4 kommt immer weniger mit, sagen wir es mal so. Wie wir jetzt auch gerade an den Ladescreen sehen, weil es lang lädt. PS4 struggelt immer mehr. Sie struggelt und struggelt und struggelt. And struggled. Late, Nilou.
Oh, damn. Mirzad, So eine it was Prinzessin. taking you so long that I assumed you got trapped at home. Uh-oh. But if Dia's here, that means you got caught. You could say that, but everything worked out. She's on our side. Not completely. Oh. And... Oh, meet the Traveler and Paimon, my two newest friends. They're visitors who just arrived at Sumeru City and are looking for information on Lesser Lord Kusanali. So you're followers from another land? Also seid ihr Anbeter? Genau, um ehrlich zu sein, nein. Genau. That's wonderful. You two absolutely mustn't miss the Sub-Zero. By the way, Dunyarzad, we've already started decorating the Grand Bazaar. It looks spectacular. You're very welcome. It's the only thing I could do. Probably? But don't sweat it. We've already finished renovating the stage. Come on, I'll show you. Kann man die spielen später? Weil die sieht ja auch wieder ein bisschen mehr besonders aus. Wow! This place is amazing! Not Sieht schon cool aus. bad. Huh. Last time I was here, the stairs were full of holes. The stairs were nothing. A little while ago, we discovered that the tree above the stage had a huge chunk of bark ready to fall off. We reported it to the academia many times, but they never sent anyone to deal with it. We didn't want anything bad happening, so we were going to cancel all the stage performances. Oh, probably because it was the theater asking. The academia looks down on performers like us. They probably think it would be best if the theater closed down completely. We can't let that happen, though. Not only would everyone involved in the theater go hungry, but then we wouldn't be able to hold the Sub-Zero's festival anymore. Thank the Dendra Archon for Dunyarzad. But the more she gave us, we hired someone to patch up the tree, and we also gave the stage a much-needed makeover. The stage is going to be even prettier when it's festival time. I can't wait for— And I can't wait to see you on the stage. You've been practicing so long already. It's almost time for your dream. It's our dream. I'll do my best for the two of us. Nilu, what are you gonna be— She'll be dancing the dance of Sub-Zeros, the most important performance at the Sub-Zeros Fest. Dunyarzad, have you told him the origin of this holiday? I only told them about the Greater Lord and Lesser Lord so far. Okay. Then I'll tell you two about how this holiday came to be. According to legend, the Sub-Zeros festival was originally the Goddess of Flowers' birthday celebration for a long time ago. On one of Greater Lord Rukkhadevata's birthdays, her friends threw her a celebratory banquet. Some of the gods got drunk. One started playing music, and the Greater Lord started singing, so the Goddess of Flowers began to dance. As she danced upon the grass, countless beautiful flowers began to bloom. Those brilliant purple flowers. Damn, okay, das ist interessant. Stage. All the gods clamored, "Oh, if only time could stop at this very moment." Huh? Really? Oh, you probably mean because all the gods in this story are no longer alive. Although they aren't around anymore, they're preserved in our tradition of dance. This outfit I'm wearing is apparently based on how the Goddess of Flowers looked. Though we're just tiny people compared to the divine, we still have to do our best to make— Nilu, you of all people will definitely be able to convey our well wishes to the Dendro Archon. I also— They symbolize the Goddess of Flowers, after all. It's just a shame that all— Yeah. The Greater Lord brought forth Patisaras in memory of the Goddess of Flowers. Was she all— Thinking about the Goddess of Flowers dance makes me wish I could have seen it. If my stage were anything like that, I'd be thrilled if I had just two— So, Traveler and Paimon, what do you think? Interested in the Sub-Zero? All of Lesser Lord Kusanali's followers will be there for her birthday. It'll be a good— Ooh, Paimon thinks that's a great idea! Of course Paimon wants to watch. Those two things aren't mutually exclusive.
So how about we all attend the Sub-Zero's festival together? Dunyarzad, let me show you which stage decorations we've picked out so far. Traveler and Paimon, if that doesn't sound interesting to everyone at the Grand Bazaar loves Lesser Lord Kusanali. In that case, we'll take a look around. Okay. Huh. Revamping the stage for the festival couldn't have been easy, that's for sure. I bet this year's festival will be one to remember. I don't know much about the Grand Bazaar, but I do know that the residents here have a penchant for song. Oh, and the perfume sold around here is a lot better than what you'll find elsewhere. The fragrances are longer lasting. I mean, that's... Things are really shaping up, and there's a buzz around the festival this year. We're expecting people from... Don't be fooled into thinking that Sumeru City has the best of everything. And when it comes to musicians, dancers, or singers, the Grand Bazaar's got the best of the best. Sure, those folks at the Academia might... Dancing at the Sub-Zero's festival. As a child, I even asked my grandmother why we performed the dance for the Lesser Lord. My grandmother said that Greater Lord Rukkhadevata is a beloved deity and honored by all. And the Sub-Zero's festival has been losing its appeal over the years. That is, until a wealthy... What's with your yellow hair? And why do your clothes look so funny? Are you an Outlander? Did you know that the Sub-Zero's festival is about to happen? There'll be loads of fun things to do. Ich habe eine ziemlich erwachsene Stimme für das, was ich kenne. Milu, your outfit looks amazing. There's... I thought I'd add a little... Wow, did you sew all that yourself? Uh-huh. Sewing is a fundamental skill for everyone in the theater company because we make all our own costumes. I've noticed that you can't keep your eyes off... May I? Of course. The legends say that the goddess of flowers had beautiful horns on her head. So this crown... As on the stage... Catherine! Was macht Catherine denn hier? Nein? Steht doch eigentlich immer nur hinter dem Ding, hinter dem Tresen. What the hell? Come to think of it, Paimon's only ever seen her behind the counter at the Adventurers Guild. Ja. This is the first time we've ever seen her taking a break. Das ist echt lustig. Hey, Catherine! Oh, hey! It's the Traveler and Paimon! What's shaken? Whoa! Break time Catherine sure sounds a lot less formal than usual. Paimon was still waiting for her to say Ad Astra Abyssosque. Sure. Standing behind the counter at the Adventurers Guild doesn't require any complicated fun, but saying and doing the same old things over and over again can get pretty monotonous. But take you two, for example. Well, we enjoy traveling across Teyvat and all that, but we're mainly looking for clues about his sister. Yes, you should keep searching. Sometimes the answers we're looking for aren't necessary. Huh. Haven't we heard someone say something pretty similar recently? No, not particularly. I guess you could say that I'm loving the recent atmosphere here. If festivals bring happiness to everyone, then that's where their true value... Oh, it looks like it's about time for me to be heading back. Alright, we'll see you next time at the Adventurers Guild. Oh, by the way, thanks for
connecting us with the Eremites. We've already... I'm sure you two will get along well with the people here. You've already been blessed by the element of Dendro after all. See you around. Es ist ja voll gelassen und anders einfach, wenn sie Ding ist. There's something really different about Catherine today. Hey, traveler. Paimon. Oh, hey, Dia. I've got something to tell ya. My lady knows you're looking for ways to meet Lesser Lord Kusanali, and she's been trying to come up with a way to help. Are you serious? We'd love... It might not necessarily pan out, so don't get your hopes up too much. My lady is feeling a little worn out at the moment. Nilu's found a place for her to rest. After I take my lady home, let's meet in front of the Citadel. Sounds like a plan. Okie dokie. Let's head over to the Citadel of Rexar and wait for Dia. Ups. Okay. Aber das werden wir dann im nächsten Stream, denke ich, machen. Auf jeden Fall war der Stream schon interessant und auch relativ lang tatsächlich. Wir sehen uns dann morgen wahrscheinlich wieder. Würde mich freuen, wenn ihr dort auch einschalten würdet. Und ja, dann sage ich einfach mal bis morgen, wenn wir weiter nach Kusanali suchen. Ich weiß zumindest schon mal, wie ich den Stream nennen werde dann. Das ist ganz praktisch. Also bis zum nächsten Mal, Leute. Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen hoch da. Und wenn ihr es nachher anschaut, könnt ihr es ja auch machen. Würde mich freuen auf jeden Fall. Und dann sehen wir uns das nächste Mal wieder, wenn es weitergeht mit Genshin Impact Sumeru Action von 3.0. Also bis zum nächsten Mal, Leute. Haut rein und ciao, euer Andy Nanami.